Streamene, startene! Funktioniert da was? Hallo? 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 20 was? Startene! Ah! Hör ich was? Hallo? Hört ihr was? Birger wo? Birger da! Wart einmal. Ich hör nochmal. Hör ich was? Ja, ich hör was! Oh mein Gott! Wart, hört ihr was? Ist die Frage. Birger wo? Jetzt haben wir da! Oh, da ist er! Da hat es wieder eine Dreiviertelstunde gedauert, bis der scheiß Stream läuft, oder was? Ich hab pünktlich draufgedrückt. Genauso wie der Timmy Boy. Vor einer verdammten Minute schon. Grüße zu dir daheim. Rest vom Sauhaufen. Halt! So, muss gegangen. Grüß Gott beinand. Grüß mich gleich mal einen Haufen, damit nichts passiert. Haldi an die Nadine, an den Goalie, an den Robert De Niro, an den Capricorn, an den stolzen Löwe, an den Lias, an den Gromit, an den Kiesi, an den Forest Squad, an Leanuta, an den Dagel, an den Riesemike, an den Buddy Hawk und an den Gerald von Plötze. So, der das Ganze wieder unterbrochen hat, dann brauch ich nicht mehr weiterlesen, das ist gut für mich. Da kann ich direkt ein Herz aufsmashen. Easy going. So, Kinder, Mika ist schon wieder. Ich hab aktuell das Problem, ich lag mich Mittag in Eve ein, wo ich nichts mehr zum tun hab. Und es ist 8. It is what it is, was soll ich machen? Herr Baltrumer, merci für 35 Monate. Servus Birger, Zero Deep von Pro Gaming mag ich jetzt sehen. Heut gibt's nur Pro Gaming. Heut gibt's von Anfang an Pro Gaming. Was ich da damit meine, das seht's gleich. Herr Baltrumer, merci dir. Löwensepp, habe die Ehre, Birger, as fuck, ein deppreicher Stream. Ich bin gespannt. Ich geb ab 40. Ja, wir spielen es heut durch. Das ist wichtig, meine Damen und Herren. Wir haben bei der Hälfte ungefähr. Nicht ganz, ich würd sagen, so bei 47 Prozent. Und das wird heut durchgeblasen. Das wird durchgeblasen, wenn wir uns nicht anstellen wie die Behinderten, dann sind wir um 11 fertig. Da haben wir um 11 fertig. Habe die Ehre, Birger. As fuck, einen deppreichen Stream, Okolonzen, Osserbier und das Wichtigste, Alex! Ja, ich sag schon, also die Leute, die aktiv sind, die bleiben stabil aktiv. Nach langer, lager, langer Pause, 4 Johr, ist der OG #PralinSquad back, zwinkernder Smiley mit herausgestreckter Zunge, diesmal mit dem Anhängsel meiner Ex-Frau, lachender. Hä? Nochmal. Was, nach langer, langer Pause, 4 Jahre, erstmal WB. Danke dir. Ist der OG Pralin Squad back. Diesmal mit dem Anhängsel meiner Ex-Frau. Ist deine Ex-Frau dafür verantwortlich, dass du zum Pralin Squad übergetreten bist? Jetzt muss ich gerade überlegen, bevor ich das sag. Aber ich sag's, wie's ist, was ich mir grad gedacht hab: Ist die Alte so schier, dass du dir gedacht hast, ein Zipfel. Ich brauch, ja, Mettwurst Kaiser, ich erinnere mich übrigens an deinen Namen. Ich erinnere mich an deinen Namen. Da brauch ich mehr Infos. Mehr Input brauch ich da. Mehr Kontext, mehr Input. Das mag ich. Stell dir vor, der wird so kreislig. Hey, Zipfel! Gott, bist grau worden! Ja, Mettwurst Kaiser, möglicherweise war 26 plus eine Lüge. Wer weiß das schon? Vielleicht will ich in 3 Monaten 40 und keiner weiß wieso. Und da, jetzt pass auf. Da du 4 Jahre nicht da warst, kann ich ja die Ansage gleich nochmal bringen. Jetzt pass auf. Weißt du, von welchen Leuten das kommt? So seit die letzten 2, 3 Jahren, die immer wieder mal reinkommen und sie denken so, der Birger ist aber grau geworden. Weißt du, von welchen Leuten das kommt? Chat, sagt es ihr ihm oder soll ich es ihm sagen? Na, mein Mann war mal eine Frau, jetzt ist er ein Mo und zwar meiner. Okay, das ist der Hardcore-Shit. Das ist wirklich der Hardcore-Shit, Alter. 3, 2, 1, #SPI. Na, Alter, mein Mike, nein! Ich unterhalt mich da grad mit einem Umbauten! Jetzt lass mich einmal! Ich hab noch nie mit einem Umbauten geschmatzt, oder mit seinem Mo, oder was weiß ich nicht was. Ist jetzt das dann dein Mo? Steht das auch so im Ausweis drin? Wie ist jetzt das da so? Geht der aufs Mannerklo oder geht der aufs Weib? Nein, da fangen wir bloß eine Diskussion an, die richtig ekelhaft endet. Mann, Frau, keiner behack's. Ja, it is what it is. Ihr werdet schon wissen, jetzt, solang's da andere Leute in Ruhe lasst, ist mir wurscht, was treibt's. Ja, Mettwurst Kaiser, WB und Frau Mo, ich werd's keiner Behacks nennen, ob's ihr gefällt oder nicht, oder erm oder es oder was weiß ich, ist mir wurscht. So schaut's aus. Herr Mettwurst Kaiser, merci dir. Zum Glück, merci für 25 Monate Pro-Zuschauer, merci für 59 Monate Firestone, merci für 120 Monate. Speckmooß zum Essen für die Ziege. So, wo hammer jetzt? Mein Meiker, habe die Ehre, 3, 2, 1. Gut, dass ich's net gehört hab, ich hab einfach drüber geredt. Merci dir. Hey, damals, Kruzifix. Nochmal, langsam, einer nach dem anderen. Einer nach dem anderen! So krank daheim, aber dank am Bier gute Abendunterhaltung, das wissen wir noch nicht. Merci und auf einen guten Stream. Herr Damals, ich wünsche gute Besserung. Ja, egal, was feiern wir denn? Männergripp. Ah, liegst im Sterben. Liegst, das ist klar. Merci dir. Herr Matze, guten Abend, Herr Birger. Liebe Grüße vom Sachse deines Vertrauens. Wir in Sachsen-Anhalt verstehen Bayerisch besser wie ihr in Bayern. Meister, Sie lehnen sich sehr weit aus dem Fenster. Vorsicht! Nicht übermütig werden. Nein, nein, das ist nicht gut. Bagelfotzen ist gleich aufgerissen und klappst deine Zähne mit den Bratzen zusammen. Wir haben gleich fertig. Haben wir gleich fertig! Merci dir. Der Sprengi schreibt, ihr dürft abschlecken, was ihr wollt, bei wem ihr wollt, geht mir nur nicht auf die Nüsse damit. Sprengi fasst es schön zusammen, Dankeschön. Hier sind alle her. Ist doch mir scheißegal, von mir aus lass dir dein Zipfel abschneiden und wieder ohne. Nein, interessiert mich nicht. Hauptsache, du nervst mich nicht mit deinem Scheiß. Das ist alles mir scheißegal. Von mir aus macht es 14 Mal auf, ja, ohne weg, ohne weg, ohne weg. Ja, aber das ist mir wurscht. Damals hat er Gripp, schau noch, schau noch. Ja, ja, versteh ich. Hab ich schon lange nicht mehr gehabt, deswegen kann ich nicht mehr so mitschmerzen, aber das war grässlich, der war grässlich. Ich glaub, der ist noch nie auf Mittenwald gefahren. Wo ist denn Mitten, ich weiß nicht mehr, wo Mittenwald ist. Ich glaub, nicht einmal Mittenwalder Einwohner wissen, wo Mittenwald ist. Herr Mettwurscht-Kaiser, ja, steht im Ausweis. Ja, Männerklo, musste ich aktiv für ihn den Hintern treten. Ja, bisselt im Stehen und ja, sexy Bart kommt langsam auch schon. Pralin-Squad, heut wird ein geiler Abend. Das ist das Absurdeste, was wir, glaub ich, jemals da gehabt haben. Das ist so, also so in dem Ausmaß haben wir's noch nie gehabt. Das ist ja kein Pralin-Squad mehr, das ist der Cannabis-Squad, Alter. Das ist der Cannabis-Squad, Alter. Da kennt sich kein Mensch mehr aus. Also jetzt nochmal langsam. Damit ich's schon richtig versteh. Nicht, dass mir, also ich mein, du weißt es eh, wenn mir Witze ausrutschen, die mein ich immer vollgas ernst. So, das ist mal das Erste, bevor du meinst, so nach 4 Jahren hat sich irgendwas geändert. Ich sag, was ich mir denk. Also, du Mann, biologisch, sagt man da biologischer Mann, ich weiß nicht. Wehe, ihr jammert zueinander, ich fühl mich beleidigt, nee, interessiert mich ein Scheißdreck. So. Für den Mettwurscht-Kaiser auf alle Fälle gute Besserung. Also pass auf, du Mann, so ganz normal, Bio-Mann. Du bist so auf die Welt gekommen, Mann mit Pimmel, so. Und dein Mann, den du vorher als Mann geheiratet hast, hat sich jetzt umbauen lassen als Frau, hat aber immer noch einen Pimmel und geht aufs Männerklo im Stehen zum Pissen. Hä? Warum? Kriegt der, andersrum, es war eine Frau. Also du hast eine Frau vorher geheiratet und die hat sich jetzt umbauen lassen zu einem Mann. Und jetzt wächst ihr, ihm, whatever, ein Bart und hat einen Pimmel. Das ist echt krasse Scheiße. Was? Ja, okay. Ich bin ehrlich gesagt eher erstaunt darüber, dass man aus einer Mumu einen Zipfel bauen kann, mit dem man dann im Stehen pissen kann. Also den Vorteil, das tät ich mal ganz klar als definitiven Vorteil deklarieren. Aber wer wird denn freiwillig ein Mann, Alter? Was soll jetzt das? Ja, was soll jetzt das? Das frag ich mich auch. Das ist einfach, das ist narrisch. Das ist narrisch einfach. Das ist irgendwie die Technologie. Hä? 1988 als Zweijährige. Mama, Mama, glaubst du, dass wir in 35 Jahren fliegende Autos haben? Na, aber die Weiber können im Stehen pissen! Oh, da freu ich mich aber schon. Das wird super! So. Klang schon wieder. Nicht, dass er sich wirklich nur irgendwie beleidigt fühlt oder sowas. Null, Alter. Es ist mir wirklich scheißegal. Solange du keinem auf den Sack gehst damit, ist mir das völlig wurscht. Interessiert keinen. Du wirst genauso schlecht behandelt wie alle anderen auch. So, Herr Schnuckiperle, dir und den anderen Zigeuner viel Spaß. Ich schau morgen im Nachschau-Squad. Muss noch Fliesen legen. Hat der schon mal auf die Uhr geschaut? Es ist 10 nach 8, da legt man keine Fliesen nicht. Fliesen legen, kotzendes Gesicht. Was tust denn du? Macht auf der Fliesen. Ja gut, wenn man das Haus umbaut, hab ich auch schon gemacht, so ist es nicht, gell? Damn it! Fridolin, viel Spaß im Nachschausquad, fühlen Sie sich gegrüßt. So, es ist gleich 10 noch. Herr Mettwurscht-Kaiser, na, ich hab ihn als Mann geheiratet, davor war der Besuch in der Werkstatt zum Pimmel-Upgrade. Sehr schön. Sehr schön. Hier, schau, man kann da selbst auch Witze drüber machen. Sehr schön. Hier wird jeder gleichmäßig beleidigt. Das ist das Allerwichtigste. Behinderte, Umbaute, Cannabishaxen, Weiße, alle Farben. Alle Farben behindert. So, fertig. Damit jeder gleich behandelt ist. So. Also jetzt passt auf! Was tun wir heute eigentlich? Hab ich mich bei alle bedankt? Ich weiß nicht. Herr Matze, merci dir damals. Ja, ich hab alle gesehen, glaub ich. Vielen Dank, Kuss auf die Nuss. Es ist 10 noch. Freunde der Sonne! Wir spielen heute Reanimal. Wir spielen das Ding heute fertig. Jetzt, Ruhe jetzt! Was soll jetzt das? Jetzt bin ich da. Oh, leck mich, das Grinsen ist uns beide ins Gesicht getackert. Wir lieben's, Pralin Squad, Cannabis, oh, der Cannabis Squad auch noch. Okay, mittlerweile auch dazu. So, Freunde der Sonne, wie ihr alle wisst, spielen wir Reanimal nicht alleine. Da hab ich mir jemanden dazugeholt. Wer ihn noch nicht kennt, lernt ihn jetzt gleich kennen. Vorwarnung, ich weiß selber nicht, was jetzt kommt. Alles andere kommt danach. Bis gleich. Oh, stopp! Ich muss euch noch kurz was vor, das hab ich vergessen. Das hab ich vergessen. Ihr sollt den Sound hell. Drehen Sie die Musik auf. Los geht's. Let's go. Throwing flashbang. Oh, come on, chop, chop. I'm throwing fire. Throwing fire. Fire. Throwing fire. Grenade. I'm throwing a flashbang. I'm throwing a flashbang. Throwing fire. Grenade. We can't do this. We kill them all. Was soll ich jetzt da dazu sagen? Ich schwöre bei Gott, ich hab mir einfach nur gesagt, Alter, die meisten Leute wissen ja sowieso, wer ich bin und dass ich schon mal da war und so weiter und so weiter. Da hat er, ich sag das jetzt nicht, wie es ist, diesen Scheiß, ich hab nicht gewusst, was da kommt. Er hat einfach nur gesagt, du, kann man das machen, dass das nächste Mal sagst du einfach so, wer mich noch nicht kennt und so, und dann lässt einfach das Ding da abspielen. Oder, ja, ich hab auch, um ehrlich zu sein, ein Borndl gekommen, warum schauen wir uns das an? Also ein bissel frag ich mich das auch. Meine Damen und Herren, wir spielen heute mit dem Flash. Das ist der Flash. Ich weiß nicht warum, aber Flash B bleibt. Just why? Aber gut, ich hab sowas schon erwartet. Aber ist ja gut, für das, wenn er das selber geschnitten hat, das weiß ich nicht so hundertprozentig. Aber ich gehe mal davon aus, dann ist das gar nicht mal schlecht. Der schneidet nämlich sonst keine Videos nicht, der Mann. Wenn er das selber gemacht hat, dann muss ich ganz ehrlich sagen, das ist ein cooler Epic-Trailer. Da sind ein paar gute Moves drin und da, glaub ich, sieht man auch ganz gut, dass er in Counter-Strike wahrscheinlich besser ist als die meisten da herin. Das ist aber gut. Das war's Intro zum Flash. Wir spielen jetzt Reanimal. Hey, ich wurde gebeten, das abzuspielen. Ja, passt. Alles das und dann stirbt er in 5 Minuten. Wenn irgendjemand a 1 gegen 1 in Counter-Strike gegen ihn möcht, dann schreibt es ihm. Später mit Sicherheit. Später. So, jetzt ist aber Schluss damit. Wart. Achtung. Hallo? Hallo? Das ist total Loch. Lachst du jetzt grad über deinen eigenen Scheißtod? You serious? Ja, weil's so dumm ist. Weil's so dumm ist. Weil's so dumm ist. Hey, Mo, will den Epic-Trailer, kannst du den abspielen lassen? Nee! Den hab ich gestern auf eine halbe Stunde zusammengeschissen. Aus drei Demos, das war schon, was ich grad noch irgendwo gefunden hab. Das war jetzt meine Frage gewesen, du filmst dir das mit der Kamera ab. Also nicht aus der First Person, sondern aus der Spectator-Ansicht, oder? Wie ist denn das? Aus einem Replay? Aus dem Demo-Replay, ja. Ja, dachte ich mir schon. Ja, aber ein paar sind schon dabei. Der Desert Eagle Kill, der war mies. Das waren einfach absolute random Dinger, die ich gefunden hab, weil ich hab bloß sechs oder sieben Matches in der History gehabt. Da hab ich gesagt, ja, ich nehme ein paar aus, weißt du. Ja, um ehrlich zu sein, hab ich entweder mit Ausschnitten aus unserem Urlaubsvideo und alles durcheinander gerechnet oder mit irgendeinem Counter-Strike-Zeug. So viel Zeit hab ich nicht gehabt. Die Scheißidee ist mir erst gestern in der Früh gekommen. Ja, super. Also, ich sitz mich hin, scheiß a Video zusammen, passt schon. Kann lustig sein. Das einzig Herzeigbare aus 15 Jahren CS. Sprengi macht dich schon fertig, also haben wir schon so weit. Oh, ich hab noch gar nicht reingeschaut. Habedere alle miteinander. Wer ist denn alles da? Alle. Passt. Alle sind's da. Bitte begrüßen Sie mit mir den Herrn Flasch. Wir spielen heute Reanimal fertig. So schaut's aus. So, ich tue übrigens als Junge hosten. Derbe benannt, jetzt hab ich's einmal wieder live geschafft, auf einen schönen Stream und liken nicht vergessen, zefix. Ja, der Knicker, der Löwe. Ja, der hat Ahnung. Der hat Ahnung. So, jetzt hab ich einen Kass gemacht, gell? Ja, mit dem Flasch rein. Wird schon keiner joinen. Brauchen wir Invite. Ja, den Invite hätt ich einer schon geschickt. Ich glaub, wir haben im Saustall haben wir aufgehört. Ich weiß nicht mehr, wie es da weitergeht. So wie es ist. Hab ich euch das heute schon gezeigt? Da, hier ein bisschen Werbung machen. Ich werde dafür nicht bezahlt übrigens, aber sobald ich es in Kamera halte, kann ich es von der Steuer absetzen. Das passt. Kaufe nur noch palettenweise Dr Pepper. Stimmt, im Saustall. So, ich bin da, glaub ich. Wer bin ich gewesen? Ich bin der Schnabeltyp. Ich bin der Fackikopf. Schnabi. Nun gut, so, wie ist gleich wieder losgegangen? Auf L2 dun wir sich ducken. Auf R2 dun wir laufen. Auf R1 dun wir das Licht anschalten. Das schaut gut aus. Ah, stimmt, wir wissen ja immer noch nicht, um was das geht, ne? Wir wissen immer noch nicht, um was es geht, ne? Wir sehen mich spiegelverkehrt, das kann nur am Riesi Mike aufgefallen sein. Oh. Warte, ich muss mich erst umdrehen. Warte. Horizontal spielen. So, muss passen. Sehr gut. So. Ich würd sagen, wir legen jetzt einen Speedrun hin. Ja, wenn wir wissen, was wir zum Tor hätten, ne? Ja, das ist allerdings richtig. Kleine Fackis. So eine Riesenfackisau. Ich zieh am Schwanz. Da kann man irgendwas da. Ui, ich kann's Facki wegschieben. Helf mir, wie ich's Facki wegschieben. Ach, Alter, mein Gott, ich schau die ganze Zeit auf den Falschen. Ich darf jetzt extrem laut. Oh, tatsächlich geht das Facki weg, okay. Ich garantiere, das muss nachher schnell gehen. Das schaut komisch aus, ja. Dass man die fucking. Wie kommt man da durch? Mit E. Gehen wir erst links! Ich weiß nicht warum, aber gehen wir links. Da war wieder mehr Dusel als Verstand, dass die Tür. Da haben wir gekommen. Hä? Alter, die Tür, wenn jetzt nimmer raufgeht noch. Warte mal. Wir haben doch da in die Richtung gegenüber. Ja, weiter unten sind wir reingegangen. Oder Schubkarre. Vogel! Vögel! Und die hauen uns. Ah! Wir hauen gleich wieder zu! Ah! Geh weg! Ah! Der haut aber, bricht einmal auf den Tetz, da ist der Mistviech. Jetzt warte mal, wie nimmt man das Ding? Ah ja, auf X. Ja, ein Messer, ich stich's alle an. Ohne Scheiß, ich bin so Gamepad-behindert, dass ich aufs Gamepad schauen muss, wo X ist, Alter. Es wird wirklich Zeit, dass ich mir für GTA 6 eine PlayStation kaufe und mit dem PlayStation-Controller spielen kann. Ja, haben wir jetzt da draußen irgendwas gekriegt? Hast du das gerade gesehen, dass ich gerade einen 360 No-Scope Door Opener gemacht hab? Ja, was soll ich jetzt? Der Idiot. Was ist denn mit ihm? Was soll ich jetzt da sagen dazu? Ich weiß es nicht. Gehen wir mal da vorne rein, da schaut's. Oh, da ist ein Riesenfacki. Ey, wer hat jetzt der gleich wieder geheißen? Ich weiß nimmer, nennen mer Manfred. Nennen mer Manfred mit der Zipfelmütze. Alter, ist das eine. Alter, hat das einen offen, hat das grad eine Sau gefressen? Ja. Okay. Ich glaub, mir sollten da nicht sein. Nicht. Ja, genau. Außi und links hätt ich vorgeschlagen, wenn die, passt das fucking da durchs Dierl durch? Das glaub ich nicht. Das ist leider Try and Error. Wenn's aber das auch hintenrum. Nein, da kommen wir nicht rein. Aber der Bauch ist auf. Okay, das Kann man da was tun? Nein. Das ist aber richtig disgusting. Was ist da? Und kann ich's abstechen? Nein. Meinst du, warte mal, meinst du, ob wir ein Facki da einerschieben können, dass es frisst und. Ja, aber schau ab, oder? Ja, aber was für eins? Warte mal. Also, wenn wir uns aussuchen. Ich weiß nicht, Brother. Ja, aber da schaut jetzt. Ich schau schon wieder auf den Verkehrten. Da schaut's nicht aus, als könnt man irgendein Facki schieben. Ja, vielleicht liegt da aber was rum, wo man so locken kann. Wir haben auch draußen nicht weitergegangen. Warum haben wir da nach dem Vogelkampf einfach umgedreht und wieder gegangen? Verstehe ich. Weil der Kampf vorbei war. Ja. Kapitel abgeschlossen. Flash, wie schaut die Sau auf dem Ultra-Wide-Monitor aus? Brot. Breiter als bei mir. Na, schau her, da hängt der Zettel um. Hängt da ein Zettel um, kann man da was tun? Nein. Ja. Nochmal Vögel. Ah, der hat schon gewusst, um was das geht, ne? Tatsache, da geht's rein. Und schon brecheisen ich dir eins. So. Weißt du mir nicht. Da ist ein Zettel. Wir haben genau gesehen. Concept Art freigeschaltet. Wieso? Salut! Kann man nicht aufspringen? Ja, ich bin instant wieder von der Umgebung. Ich hab vergessen, Alerts auszuschalten. Sagt's mal das, ihr Zigeuner. Evi, so, bin jetzt auch endlich daheim. Hau mich in den 20 Minuten Nachschau-Squad. Grüße aus der Vergangenheit. Grüße aus der Vergangenheit in die Zukunft der Vergangenheit. Macht das Sinn? Nein. Merci dir, Evi. Wurscht, das Wichtigste hast du ja live gesehen, mein Trailer. Alles andere ist egal. Der ganze Stream besteht nur aus Trailer halt. Den schauen wir uns jetzt 2 Stunden lang an und dann gehen wir ins Bett. Ist das da hinten wieder ein Vogel? Ja. Ja. Das wär so ein Gem in dem Leuchtturm. Ich sag, dass wir das fucking noch, da müssen wir da davonlaufen. Das riech ich bis daher. Ich glaub, dass wir durch das fucking durchgrabbeln müssen. Kann man auch noch, meinst du, dass wir in den Wanst rein müssen, oder was? Irgendwie sowas. Ich weiß nicht. Ich weiß nicht, du. Schauen wir erst mal, wo's da hingeht. Was ist da so ein kleiner Tschernobyl-Aff drin? So? Muss ich die aufkicken, glaub ich. Reißen over den Hut. Ja, der lebt ja noch. Das ist der Mumie, er ist der Mani. Der Mumie, ich geh mal da unten weg. Ich kann nicht weggehen. Ja, freilich. Wir rennen. Tschö. Ich hab jetzt einfach den Vogel angestarrt und bin einfach stehen geblieben. Herzlichen Glückwunsch. Topf Nummer 1 geht auf mei Kassur. Nochmal. Riesenmonstervogel, der schaut ein bissel asozial aus, der Huhn. Asozialer Huhn. So, ich fang gleich mal schon das Laufen an. Nein, geht nicht. Ist das ein Albatros? Luxtag. Und move. Und move. Wieso bist du so viel schneller wie ich? Das war der andere, das war der Random Sepp. Jetzt hätt er dich fast gefressen. Lauf! Lauf! Schau, der hat einfach einen Beidel im Gesicht. Da geh mer, da geh mer, da geh mer. Lass mich raten, es geht weiter. Ja, natürlich geht's weiter. Oh, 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 wer bin ich? Schau ja auf den richtigen Job. Schau ja auf den richtigen Job. Er ist so ekelhaft. Er ist so ekelhaft. Ich bin hängen geblieben. Mit der Tastatur nicht gescheit am See laufen kann. Der ist so ekelhaft. Disgusting. Er kommt mir irgendwie bekannt vor, von seinem Flugverhalten. Gibt's da nicht bei Balu oder war da nicht auch? Nein, was war das? War das nicht Fievel der Mauswanderer, wo so ein Bruch? Stimmt, ja, genau, da hat's auch so einen Trottel gegeben. Ah, Fievel, ah, ich schau das falsche Ding. Ah, lauf, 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 lauf! Ah, lauf! Laufen, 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 laufen! Nee, der kümmert sich schnell, laufen kann ich nicht! Ich hab's in den Haaren! Ich hab's in den Haaren! Oh no, jetzt hammer's fette Facki aa noch da, oder? Ich hab aber Facki-Kopf auf, ich bin nett. Friss die anderen. Oh, genau, friss den Vogel. Ja, los, los. Facki, friss den Vogel. Na, aussi, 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 aussi. Lauf, wo bin ich? Ach, ich hab wieder den Vogel. Ich weiß nicht, ob ich bin jetzt ich gestorben oder. Das versteh ich nicht. Ich bin ausgerannt, glaub ich, grad. Ja, ich schau aa alles verkehrt noch. Das ist ein bissel blöd. Oh, das ist die Woche schon beschwert, ich weiß schon. Vogel, Facki, Facki, Vogel! Move! Super, wo müssen wir hin? So. Weg. Und jetzt gibt's da drin Wammerl, oder was? Wammerl mit Albatros. Möchtest wetten, dass die da nochmal ausbrechen? Ich fang schon mal das Laufen an, ist mal gescheiter. Aber wo wollen wir hin? Herr Wulfric! Den hat man doch die Eier ins Gesicht getackert. Das ist ein männlicher Vogel. Da ist ein Tunnel. Tunnel? Ist ja kein Tunnel. Ich check halt nicht, um was das geht. Was ist denn zum Tor? Ja, Kinder befreien von irgendwelchen kinderfressenden Monstern, das ist doch wurscht, scheiß doch auf die Story. Da brennt ein Licht, da stellen wir uns jetzt rein, bis der Bus kommt. Ich wollte gerade sagen, wo kommt der Bus? Wenn jetzt wirklich ein Bus kommt, scheiß ich einen Ratzen, scheiß ich eine Facki. Da wir wahrscheinlich in Deutschland sind, glaub ich, kommt da einfach kein. Oh, schön Story. Keine Ahnung. Weißt du, warum wir hier sind? Keine Ahnung. End of story. The end. Wen haben wir da eigentlich befreit? Das ist wirklich eine kleine Mumie, oder? Oh je. Was hat man hier jetzt für ein Problem? Du bist ein Schaferl. Das macht mich jetzt ein wenig traurig, das soll aufhören. Nein, ich mag jetzt nicht, dass ein Babyschaf stirbt. Schluss damit. Das war so klar. Ein Wehrschaf. Ein Wehrlämmchen. Ich glaub, das Osterlampe ist nimmer gut. Wirf's im Brunnen runter, da ist's wurscht. Das Lamm. Hurz. Es kommt halt wirklich ein Bus. Wirklich ein Bus. Jetzt glauben uns dann die Leute gleich nimmer, dass wir's vorher nicht schon durchgespielt haben, dass wir schneller fertig sind. Wo geht's denn rein? Achso. Ah, achso, ich bin das da. Das nervt wirklich hart, dass die alle so gleich ausschauen. Wo sitzen wir hin? Wir haben die Besen, wir sitzen immer ganz hinten. Ich sitz mich. Wo kann man sich nicht ganz hinten sitzen? Ich brauch einen Einzelplatz, weil ich muss die Hausaufgaben noch abschreiben. Tu mir Mathe aus, tu mir Mathe aus. Ja. Story of my life. Ich glaub, dass ich 99 Prozent meiner Hausaufgaben mit dem Schulbus erledigt hab. Ab der 8. Klasse hab ich selbst das aufgegeben. Da hab ich's dann 5 Minuten, da hab ich's bei Stundenwechsel hab ich's dann gemacht. Während dem Heftel einsammeln. Wer ist denn unser Busfahrer? Ich wollte jetzt grad nicht fragen. Ein Hoch auf unseren Busfahrer, Busfahrer, Busfahrer. Er schaut ein bissel aus wie ein Geist. Oder? Man sieht da schon ein bissel. Juck, mit Hausaufgaben. Nein, haben wir nicht. Schau uns an, wo wir sind. Ich wollt grad sagen, schau, hast du deine Hausaufgaben gemacht? Ich hab sie gar nicht falsch angeschrieben. Ist bloß schön, wenn der andere sagt, ich hab auch keine Mathe gemacht. Ich hab gemeint, du machst Mathe, dafür gibt er ich Bio. Na, scheiße. Oh, verkackt. Jetzt sind wir einfach an einer neuen Location. Die aber irgendwie, es ist alles ein bisschen farblich eintönig. Um einmal Kritik zu üben. Es ist alles dunkelblau. Das ist aber so gewollt, ne? Ja, ja, natürlich. Aber so wie jetzt zum Beispiel, wenn ich meinen Fackikopf so pink wenigstens sehen tät immer, dann tät ich mich viel leichter, dass ich die Chance da auseinanderhalt, weil die schaut wirklich ständig einander an. Herr Chan, merci für deine 5,99. Jetzt musst aber auch Fake. Jetzt musst aber auch Facki scheißen. Gut. Ui! Ja, das war ein kleines Babyfackerl. Das liegt jetzt in meiner Jogginghosen. Achso, wir haben jetzt da reingeschaut. Da ist jetzt gerade irgendeiner vorbeigerannt da drin, oder nicht? Oder was war das jetzt? Ja, ich hab wieder mal in den Chat reingeschaut. Schauen wir nochmal. Schau du noch mehr rein. Ja, ich schau, ja, ich schau. Schau du rein. So wie das früher. Wo ist denn da was vorbeigelaufen? Oben oder was? Ja. Na, von links nach rechts ziemlich. Oder bilde ich mir das jetzt ein? Oder was? Hallo? Mag ich das manuell abbrechen? Wart, ich druck mal irgendwas. Da rechts ist a Lortern. Die hast du schön erkannt, ja, das stimmt. Das seh ich. Was denn? Das hätt ich beinahe gesagt, das seh ich bloß, weil ich einen guten Ultrawide-Monitor hab. Und dabei seh ich richtig fette Balken links und rechts. Hat sich rentiert. Hat sich rentiert. Hat sich schon wieder geworfen. Ich muss da immer aufhelfen. Man kann übrigens Lorter steigen, sprinten. Ich geh jetzt da runter, oder schauen wir zuerst links. Grad tatsächlich gar nix gedruckt und er ist trotzdem aufgegraben. Nein, da geht's, glaub ich, nicht weiter. Schauen wir mal. Mein Licht leuchtet viel stärker als deins. Wieso war jetzt der Encounter mit dem Facke und mit dem Vogel so kurz? Ich check's nicht. Es irritiert mich ein bisschen, das ist alles so kurz. Irgendwie. Und dafür ist er dünn. Keine Ahnung, was das soll, aber ich schieb einfach mal nach. Hä? Können wir jetzt da rein? Oh, schau her, jetzt können wir da. Ach, da kann man sich jetzt wahrscheinlich aufwerfen, wie du in der Wecke. Jetzt bin ich schon oben. Jetzt fang ich die. Da, klang ins Feuer. Ja, ich kann. Ah, jetzt. Ja, oder einfach springen oder so. Ein bisschen. Ja, ja. Was ist denn das wieder? Oh, ich bin einfach runtergesprungen. Geht das auch? Da sind versteinerte Kinder. Kann man die anzünden? Na, wieso nicht? Was kann das Buch da? Auch nix. Du hast kaputt gemacht! Warte, ich wirf ihm einen Stein auf. Oh. Ich nemm mal den Stein mit, der liegt da nicht so gaudi. Da liegt noch einer. Jetzt ist er weg. Oder jetzt sollte man die vielleicht ganz lassen, ich weiß nicht. Ja, Kinder halt. Ja, Moment einmal, wir haben da eingesperrt, wir müssen da irgendwas tun. Ich sag, dass wir Kinder zusammenhauen müssen. Sind die Kinder stoned? Ja, Staudi, da hab ich jetzt eigentlich damit gerechnet, dass die vom Sprengen kommt. Oder in irgendeinem ist vielleicht was drin, weißt schon? Ja, ja. Halt, da ist. Ich schau schon wieder falsch noch. Warte, ich sitz mir dazu. Ach so, no. Ich kann mich nicht dazu sitzen, wieso kann ich mich? Jetzt halt. Ach, das ist immer, das schaut nicht, da wird zwischengespeichert. Das müssen wir öfter da, wenn wir Stühle, stimmt, stimmt, wenn wir Stühle finden, dass wir schnell draufhocken. Möchtest wetten, dass jetzt der Schrank schaut verdächtig aus. Moment, den Schrank auf da. Ja, ja, geht schon auf, schon. Aber? Oh, Brechstangel, da muss ich ohne Zwicker. Ach so. Ah ja. Ich muss ja physisch eingreifen. Bitte beteiligen Sie sich an meiner Stemmeisenaktion. Oder den wegzogen, ja. Da, ich lang auch ein bisschen mit hin, so, ah, ist das schwer. Da, her da. Ah Gott. Ich bin schon unterwegs. Aufzwicken den Bums. Rechts war ein Loch in der Wand, das hab ich nicht gesehen. Also irgendwo. Da stiefelt. Das Kind ist, das lebt noch. Der stiefelt auf einen Haxen. Ey. Oder hängt da nur ein Kind dran? Ich weiß nicht. Wieder jetzt haben die, den schlagen wir jetzt, ne? Wo ist der? Ja, das ist ein Brechstange ins Gesicht, du Huren! Jetzt haben wir noch. Das, glaub ich, gibt's das in Little Nightmares auch, dass da Gegner zusammendroschen werden und so? Das, glaub ich, hat's da nicht gegeben. Ich glaub, physischen Kontakt hast du nicht wirklich. Da ist der Kinderkönig schon hin. Oh, der wirft mit Steinen. Dem hau ich aufs Maul. Oh, ich bin mir nicht sicher, ob der uns nicht mit Steinen da wirft. Nicht zum Spaß können wir uns. Ah ja, der dreht sich um. Mach ich mal Folgendes. Ah. Das ist sowieso wieder Try and Error. Bleib zusammen, bleib zusammen. Ah ja, ich bin zu langsam gewesen. Ja, ja, gut, dann stiefeln wir uns halt durch, ne? Prügeln, ausschmaßen! Aufs Maul gibt's! Ah, ich bin umgefallen. Ich hau euch Putz rein! Aber jetzt her, ich hab a Brechstang, ihr net, wo is euer Kini? Bleib liegen! Hund, Hund. Jetzt! Ah, ich bin so stark. Noch genau! Ja, der hat sich noch geriert. Ich steh mol nei, ja. Nei stehe hat noch nie geschadt. Magdump. Wie heißt denn Magdump beim Messer eigentlich? Messerblocken. Wo is er denn jetzt hin? Da is er heller schon hin. Ich glaub, der Kini is abgehaut nach hinten. Rischen mer zusammen. Und ja, mer gehen umeinander, da wird einfach umeinander gefotzt. Hammer mir gleich fertig. Okay. Ich duck mich sicher. Oder is wieder Mechanik? Oh, da hängt schon wieder Fackel. Das Kruzifix, was is denn das jetzt wieder? Brother! Oh, schmeißen die jetzt da a Kind obi? Nein, den hast du net. Okay. So, jetzt gehen wir mal oben erst einmal, oder? Aber da, glaub ich, geht's nicht weiter, oder? Uh, das war knapp, ja, da müssen wir umspringen. Spring! Geht schon, schauen wir da noch schnell oben. Da is auf alle Fälle Licht da. Hoppala. Macht der Gewohnheit. Ja? Speichern. Speichern. Erst einmal speichern. Ja, das ist ein guter Punkt. Guter Punkt. Und los geht's. Oh, Hebel. Aha. Sehr gut, sehr gut, sehr gut. Hey, es ist schon gut gemacht. Kannst sagen, was du magst, es ist schon gut gemacht. Du machst Licht an und dann wuseln die ganzen kleinen. Sie mögen kein Licht, ist der Hint. Ja, genau. Da kommen jetzt mit Sicherheit so Lichterrätsel. Da geb ich dir Brief und Siegel. Ansonsten, da schlagen wir's halt. Du musst das Messer immer erst ausziehen. Zuckt der noch? Nein. Was zuckst denn so? Was zuckst denn so? Kauf dir eine Nikon, die ist besser. Oh. Oh, hinter dir, hinter dir. Ja, Vollgas, das drum Luftloch-Droschen. Ja, ist schon ein bissel spooky. Oh, haben wir da wieder ein Eimerkind. Ein Eimerkind. Hey, Eimerkind. Der falsche Eimerkind! Hopp! Das hat mich geschubst! Oh, da kommen noch mehrere. Oben ist auch noch einer. Achtung. Oh, der wirft mit Speeren umeinander. Mit dem den weg. Da kommt noch einer. Kannst du gleich wieder in die Kiste einschleiern, du Hamda, du Kreisiger. So, fertig. Herr Purex, ich glaub, das Originalzitat ist nicht: „Was zitterst denn so?“, sondern: „Was zuckst denn so?“ Ob ich jetzt da stolz drauf bin, das zu wissen oder nicht, ich weiß es auch nicht. Ui. Das war knapp. Das hat jetzt, wie du davongelaufen bist, ist irgendwie die Perspektive, ich weiß das eh. Frage, haben die Kinder Kniescheiben? Wir brauchen da. Stimmt, machen wir Licht da. Oh, leck. Nein, nein! Die haben einfach. Der hat einfach. Und das so nicht. Aber wieder doof gewesen. Haben wir schon bei drei Depf. Aber gut, dass wir gespeichert haben. Sollen wir da mal weiter vorangehen, anstatt. Was, ja, kennt man auch. Ja, da können wir nicht umspringen. Ich glaub, der ist zu groß, die Gap, ja. Ja, gehen wir nicht um. Jetzt hat's Vollgas gelaggt bei mir. Bei mir bist du auf der Kante stehen geblieben. Tu mal. Bevor er aufsteht, kriegt er schon eine. Ja. Hä? Alter, die killen uns instant. Wieso denn das auf einmal? Das haben sie doch sonst nicht. Das ist aber nur der eine da, nur der links unten, ey. Der da sitzt, gell? Dann, ja, ja, dann prügeln wir halt den als erstes. Aber man sieht da nicht wirklich. Das probieren wir jetzt noch einmal. Und sonst hab ich die Vermutung, dass der vielleicht, weißt du, so unkillable ist oder so ein Scheiß, oder weiß ich nicht. Ja, was soll man. Der ist da noch gar nicht sichtbar. Die Hörner, glaub ich. Ja, da kommt er. Ja, der hat gegeben. Okay, der ist wie. Da liegt noch, nein, da liegt noch mehr, da liegt noch mehr. Einfach Tasten dreschen. Da ist ein bissel Auto-Aim drin. Da kommt noch einer. Ich glaub, wenn wir's mir als erstes treffen, dann grabben sie die nicht und dann stirbst du. Ja, genau, die liegen da am Boden. Vorsicht! Da hinten kommt einer. Man sieht halt aber auch so schlecht. Verdammt nochmal, weil ich keinen OLED-Monitor hab. Einfach mal zuhauen. Das Problem ist, wenn die Lampe angeht, dann dauert's ewig, bis ich mein Messer ziehe, ne? Ja. Kriegen ma schon, kriegen ma schon. Nochmal Lampen an. Dass ma a bissel voranschauen kennen, wo noch welche umeinander liegen, weißt schon? Ich mein, da is noch einer. Okay. Ja. Da gehen ma noch zwei. Einfach, du. Nein, der schubst mich um und haut mir einfach eine. Das is a Kack. Ich seh aa, der Nadine schreibt, sie sieht gar nix, ich seh aa net viel. Ich seh bloß so Schatten umeinander liegen und die sich dann bewegen. Oh, mir haben Speicherung gehabt. So, die Laterne kann ma gleich weg tun, weil sonst dauert's ewig, bis de Dings bringst, weißt schon? Warte mal, wieso steht denn die jetzt net auf? Oh, okay, okay, okay. Wer weiß, probieren ma mal den Stealth Way. Ja, dann machen ma mal beide das Licht an, gehen ma in der Hocke einfach durch und net über die Leichen drüber. Das war auch eine Möglichkeit, vielleicht. Vielleicht gehört's nämlich so, weißt du schon. Die schlafen nämlich, glaub ich, oder? Die schlafen, ja. Net drüber datschen. Ah, net drauf wieder rein. Ich glaub, da links geht's. Alter! Das hätt uns ja jemand sagen können. Hätt net vielleicht irgendjemand im Chat sagen können, hey, schleicht euch halt vorbei. Ja, Affenärsche! Die wachen jetzt sowieso auf, wenn ma wieder drum gar nicht machen. Wahrscheinlich. Warum kannst du dei Lampe net immer da ohne hängen? Weiß ich net. Abflug hier, weg hier. Hey, Mettwurscht-Kaiser, ja, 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 jetzt is wieder alles schuld. Kein OLED, kein Ultrawide, in der Regel sind's 30 Zentimeter vor dem Bildschirm. Ja, das ist Fakt. Das ist wirklich Fakt, aber ich glaub, mir sitzen beide vor dem Bildschirm. Oh, da unten, da, zack. Ich glaub, dass Bleib du mal da stehen. Bleib da mal stehen, ja. Ja, ja, ja. Ich bleib, ich weiß jetzt. Nein, nein, nein. Ah, ja. Ja, okay. Ah, wart, ich muss das Bücherregal dann umschubsen und dann kommst du um mich, 100 Prozent. Irgendwie sowas wahrscheinlich. It was a trap! Und sie hat funktioniert. So. Aber die erste Idee war richtig. Das ist absolut korrekt. Okay, dann lass mich da mal. So, warte, soll ich mich genau an Kanten stellen, dass wir das Bücherregal nicht fortbringen? Ah, okay. Bitte, bitte tu das. Mag schon sein, aber ich bin 1,5 Meter weg vom Bildschirm. Ja, je weiter dass du weg bist, Auf 1,5 Meter, da triffst du doch nix mehr. Wollt grad sagen, du brauchst dich nicht wundern, dass du nix siehst. Okay, die kommen. Okay, die ist. Na, wieso? Das mit dem Waffenziehen dauert ewig. Ja, das dauert echt ewig. Totaler Kack. Können wir die da oben prügeln? Das Viech. Pass auf, nicht, dass der Typ da auch vergrabt, ne? Also. Da ist noch einer. Weg mit dem Huhn. So, jetzt ist die Frage. Jetzt wart mal, jetzt wart mal. Jetzt schauen wir doch mal. Ich möcht bloß schon schauen, aber da können wir gar nicht aussehen. Da ist eine Kurve. Ah, ja. Wenn du das jetzt da rauf tust, weiß ich ganz genau, was, dann kommt er wahrscheinlich angefressen. Ah, da können wir eh nicht allein, muss man zu zweit kurbeln. Bobr. Bobr Kurbler. Wie tut man das mit der Tastatur? Wahrscheinlich, oder? Ja, nach links, nach oben, rechts. Wir haben einen Schund aufgezogen schon. Nein, da ist ein Kind dran! Ja, also totaler Schund. Tu's wieder runter. Totaler Schund, lass wieder runter, warte, geh her. So. Oh. Nein, den sparen wir uns, den Witz, der kostet uns bloß 5 Minuten. Stimmt, wir haben doch keine Zeit. Lass wieder runter, ach, pfui Deiwel. Was machen wir jetzt mit dem? Warte, ich geh jetzt da vorne mal hin und schau, ob ich was drucken kann. Ich darf jetzt halt erst einmal, warte mal. Das Erste, was ich jetzt einmal da, ist vielleicht mit dem Brechstange auf den Eimer draufhauen. Nein, das ist nicht gegangen. Oh, aber du kannst hielangen. Weißt du, für das müssen wir halt einen IQ über 5 haben und das Seil noch mal ein bisschen runterlassen, dann kann ich den herziehen, aber. Ah, du musst auch hinlangen, klang du auch mal hin, dann können wir miteinander hinziehen vielleicht. Ah, ich muss die festhalten. Stimmt, stimmt, stimmt. Oh. Freilich! Tschernobyl-Kinder kommen! Die lassen ihn wieder runter! Außer mit der Brechstange! Was ist jetzt? Okay. Ja, ich glaub, das gehört aber so. Das, glaub ich, das gehört so. Birger, ist die Cam immer so groß gezoomt? Ich jetzt da, meinst? Ja, die hab ich, glaub ich, schon seit 5 Jahren nicht mehr umgestellt. Jetzt hängen mir damit dran. Nein, das war kein Topf. Aber ich glaub, mir hängen, ja genau, mir hängen jetzt da auch dran. Und wir haben in Kanalisation voller Schulbussen. Ja, okay, das sagt uns vielleicht was. Oh, wir müssen schwingen, glaub ich. Links, ich kann irgendwie nix da, weil ich. Ah, wir müssen nach oben und unten. Au! Au! Ich bin weich gefallen. Auf dich drauf. Und wieder ist alles dunkelblau. Wir haben Alter, na, okay, witzige Idee, aber. Chained Together, haben wir auch durchgespielt, das kriegen wir schon. Wir können nicht vaulten auf alle Fälle, das wird schwierig. Gehen wir mal da. Alter, jetzt kommt Parkour. Ah! Was ist denn? Warum? Was war denn? Was ist das? Fackel? Es war zum Teil ein Maulwurf. So, springen wir, sechs Haxen. Springen wir übers Auto oder springen wir Stückel für Stückel über die Plattform? Ich glaub, übers Auto geht's nicht. Gehen wir ganz. Hoppa. Merci. Merci. Ja, irgendwann, ich kann weiter springen, ist nicht weiter gegangen. Ich bin einfach straight, ich hab eine Kerze ins Loch gemacht. Kennt noch jemand Kerze? Ich kann eine Kerze, ja, herzlichen Glückwunsch, du Mongo. Warte mal, lauf einmal, kannst du mich irgendwie ein bissel mitzahn? Bissi, ich geb dir so einen Ruck gleich. So ein bissel, aha, aha. Wenn ich spring. Hey. Oh, da zieht sich gescheit, wenn ich spring. Okay, ich hab mich verzählt, der hat acht Haxen, der Maulwurf. Ich glaub, ich darf da ohne Sprint drüber, ja, ja, und hupp. Einer muss warten, jetzt bleibst du hinten stehen. Genau. Jetzt tust du wieder durch. Ja, genau. Easy going. Easy going. Wart, machen wir einen Klassiker. Wenn's Licht ausgeht, ist immer schlecht. Machen wir einen Klassiker, ja. Das ist schlecht. Das funktioniert gar nicht. Schlecht. Darf man jetzt Laterne ausdrehen, ja? Na, andrehen, mein ich. In dem Universum stimmt einfach gar nichts. Da werden Laternen andrehen. Müssen wir das jetzt Stickel für Stickel machen, dann muss es schnell gehen anscheinend, oder was? Okay, move. Ich kann mir den Struggle richtig schön an der Tastatur vorstellen. Es geht, da ist Full Autowalk mit dabei, also. Ach so, ja, gut. Nee, über so kleine Dinge. Na, da bleiben wir mal da. Ja, was ist jetzt mit ihm? Ah, ich schau schon wieder den Falschen an. Ach so, da geht's. Oh Gott. Sieht man. Das ist ganz klar Indiana Jones Falle. Jehova schreibt man im Hebräischen? Hebräischen mit I oder J? Oder keine Ahnung, ich weiß nicht mehr, ich bin verwirrt. Ich hör jetzt bloß, also bei solchen Dingen hör ich aber bloß so Einwahltöne am Telefon. Bei Hugo. Bin schon wieder fast. Hab ich gefunden. Ja, aber woher soll man mir jetzt nicht vorher wissen, da müssen wir Stickel für Stickel gehen, das hilft nicht. Aber langsam, einer muss da bleiben. Nein, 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 du Verrückter! Ey. Warum muss einer da bleiben? Ja, wenn einer runnerbricht, musst mich du herziehen quasi. Das glaub ich geht nicht. Weißt du, da fallen dann so, siehst du das? Da fallen unten so Staub raus, wenn ich da drüber geh. Ja, ja. Und ich hab das Gefühl, wenn wir zu zweit draufstehen. Wenn wir zu zweit draufstehen, ja, gut, das kann's sein. Ja, ja. Du hast nicht Ja, gut, das kann's sein. Geht einfach hinten rein. Was tust du denn? Für die Wissenschaft. Ja, wir müssen ja mit Töpfen unsere Erfahrung bezahlen. Und da hätte ich ja fast noch eine andere Vermutung, dass wir gegebenenfalls beide auf einen eigenen Steg laufen müssen. Exactamundo. Das ist mir jetzt auch gerade ins Hirn eingefahren. Im Chat hat's auch gerade jemand geschrieben, entweder links oder rechts. Das macht schon mehr Sinn. Genau, jetzt geh ich da viere und du springst um. Spring du um, dann gehst du da so ums Eck und dann geh ich weiter. Also ganz nach links musst du. Ach so, ah ja, okay. Ja, ja, ja. Nicht runnerbedüdeln. Genau, da bleibst du jetzt stehen. Dann gehen wir da weiter. Das macht absolut Sinn. Muss mir einer sagen. Und dann gehst du ein Stückel weiter voran, ich spring dann. Und dann haben wir schon da. War gar nicht so schwer gewesen, aber weißt du eh, wie es ist. Abflug, bevor die Spinn kommt und einen ins Arschal beißt. Nicht in, oh. Was ist denn da wieder? Ein Eimerkind. Der Eimermann! Ja, springen wir einfach, oder? Holen wir einen anderen. Meinst du, da, warte mal, warte mal noch, ob er umkommt, oder? Der kann uns die Latten umwerfen, gell? Ja, das glaub ich tut er. Aber er sagt ja nix. Das tät mich jetzt interessieren, wie er das gemacht hat. Er ist ein Guter. Er ist der Eimer. Hallo, Eimerkind. Oh, leck mich jetzt erschrocken. Fuck you. Aber der hat das gleiche Problem, der ist auch zusammengebunden und hat einen Eimer auf dem Schädel. Ja. Steffi, ich brauch unbedingt eine Notiz fürs Eimerkind. Unbedingt. Ist da jetzt rechts vor links, oder? Das ist eine gute Frage. Ah, ja. Da schaut schon aus, als da kann's weitergehen. Schweiners voraus. Oh, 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 Schweiners voraus. Vorsicht. Ja, ich seh's. Ja, nicht, dass die, weiß ich nicht, Fucky isst uns. Oder so, oder nicht? Ich weiß es nicht. Ich trau mich nicht, ich möcht irgendwie mehr die. Das hat ja mehr Angst vor uns. Ja, das sagen sie bei den Spinnen auch, bis die beißt. Hallo, Schweindi. Schweindi? Wart, ich kann was tun. Ich hab jetzt da auch drucken können. Ich will schmusen. Das arme Schweindi! Alles klar. Ja, was passiert jetzt da? Ich kann da auch drucken, aber es passiert nichts, wenn ich was tue. Bist du der Schweindelflüsterer oder was ist denn mit dir? Wart, ich probier's nochmal. Ja. Was tust du denn da? Anscheinend. Ich weiß auch nicht. Wird schon alles richtig haben. Geh mal rechts. Tschüss. Tschüss, Schweindi. Ah, halt das E drucken. Geht schon. Hat kurz das Seil hart geschwungen. Oh shit. Oh. Lauf, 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 lauf. Oh, Eimerkind. Eimerkind, wir müssen die zurücklassen. Mit 10 Prozent Schwund muss man immer rechnen. Oh, da kommen, da kommen. Es hat Kinder ausgespennt. Es hat einfach Kinder gespennt. Oh, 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 shit. Oh. Zusammenbleiben, Boys. Aber coole Kameraführung. Sehr cool sogar. Was ist denn das für ein asoziales Scheißviech? Ab dafür. Oh, schau schon wieder den falschen an. Oh, jetzt befreien sie uns. Zieh sofort deine Waffen. Cutscene. Ja, oder? Ah, wir haben im Licht. Haha, da kannst du uns nichts tun. Ah, stimmt. Mistviecher, angeschissen, wobei es der Spinn vielleicht wurscht ist. Ich weiß es nicht. Na gut, machen wir Vollsprint. Weiter geht's. Da graben schon wieder Kinder an der Wand. Das hab ich noch nie leiden können. War schon immer ein wenig seltsam. Halt, stopp, stopp, stopp. Okay, ja, geht. Verfolgungsjagd geht anscheinend weiter, doch nicht. Aber was sind das für Kinder? Warum hat das Maulwurfsspinnenviech das die Kinder auskotzt? Was? Ich stell einfach keine Fragen mehr. Ich mach jetzt das Kastl da auf und schau, was drin ist. Nichts. Spinnst du jetzt, oder was? Man kann das Ding. Hä? Muss ich die andere Seite aufmachen, oder was? Nein. Nee, das auch keiner. Haben wir einen Stuhl irgendwo? Nein, nein, nicht. Oh, das war eine Idee. Oh, ich hab keinen gesehen. Achtung, aus dem Schrank springt was raus, guaranteed. Na, fast. Okay, jetzt wird's wirklich langsam unglaubwürdig. Ich hab's wirklich nicht gewusst. Das war irgendwie obvious. Aber der Schrank schaut verdächtig aus. Das ist wie in die alten Zeichentrickfilme. Weiß das noch jemand? Da, wo die Hintergründe einer so matt zeichnet und animierte Gegenstände hast du immer sofort gesehen, wenn er irgendwas aus einem Regal holt oder so. Hast du immer sofort. So ist das da in die Spiele auch. Ich weiß nicht, warum man das nicht besser hinkriegt. Dass man die Objekte, mit denen man interagieren kann, nicht mit dem Hintergrund so. Mach's halt einfach auf, oder? Ich kann's einfach nicht aufmachen, wenn ich Brechstange in der Hand hab. Ja, gut. Da warst du. Da haben wir gerade noch vorbeigefahren. Die speichert schnell. No? Ja. Jetzt, wenn du unseren Speicherpunkt zusammenhaust noch. Ich kann nichts tun. Also, musst du da, mach mal du das. Ah, ja, ich kann. Wieso kannst du das nicht? Aber ich speicher nicht. Ist bei dir Speichersymbol? Hab jetzt nicht aufgepasst. Sitzt du mir nochmal drauf? Sitzt du nochmal auf? Probier's du mal, vielleicht muss ich einfach mit in der Instanz sein. Wenn ich auf meine Aktionstaste drück, zieht der Brechstange raus. Ich kann nicht. Tut er nicht. Nein, ist aber auch kein Symbol da. Dann ist der Stuhl zu dünn. Ah. Der gelangt nicht zum Speichern. Ja. Bist halt gewampert. Rumtänzeln. Oh. Ja, sag einmal, kann ich keine Türen mehr aufmachen, oder was? Kannst du überhaupt nix. Ich kann überhaupt nichts dafür. Du musst das Brecheisen, ich glaub, dass du die falsche Tasten druckst, Obi. Das ist durchaus möglich. Ja, echt nicht. Hat keiner gesehen. Brechstange ist schuld, nicht ich. Das ist ja toll, ich seh, ich kann. Oh, shit. Ey, nee, nee, nee. In geduckter Haltung. Die ist jetzt automatisch angegangen, gell, die Laterne? Ich tu das Brecheisen aus, du das Licht. Oh, da ist ein Schloss am Dierl. Oh, das. Ja, ja, ich riech's bis daher, was passiert. Ja. Ich hau jetzt da mal drauf. Oder was? Oder. Ich hab keinen Aktionsbalken. Oder wir müssen wirklich einen Schlüssel finden. Haben wir schon mal Items oder einen Schlüssel oder so gefunden? Nicht, gell? Oder ich hau jetzt da mal einmal auf die Fotzen. Ach so, die sind ja schon, die haben schon durch. Es schadet vielleicht nicht, wenn wir die in die Fotzen reinhauen, weil nicht, dass sie wirklich aufstehen irgendwann. Ja, dann ist da sicher irgendwo ein Schlüssel hier irgendwo. Das schaut verdächtig aus, ja. Na, da nicht. Ja, doch, mei, da liegt er doch, der Schlüssel. Ah! Na, Gott sei Dank. Grad noch gecountert, ey. Boah, leck, Alter. Mistviech. Sauberer Refrag. Headshot, hab's genau gesehen. 1080 No Scope. Flickshot. To your face. Headshot, voll ins Knie, beide Arme weg. Ah, das Erdäpfel, möcht ich sagen. Ich steck in die Erdäpfel fest. Mit meiner fucking. Dieter, ich steck fest. Oh, Dieter, hol mich mal raus hier! Das ist, glaub ich, der Kohlekeller vom Werner. Ah, da ist er. Lauf. Oh, da kann man sich verstecken. Verstecken. Das Viech schaut wirklich absolut. Was ist das? Was ist denn sein Maul? Einfach ein Loch. Ist das ein Auge oder ist das? Das ist alles in einem. Die ist klar, dass die du vor der Kiste versteckst. Ja, ich kann mich aber nicht bewegen, glaub ich. Ja. Ich bin in der Kiste eingepackt. Das ist jetzt kein Witz, ne? Warte mal, muss ich die da vielleicht rausholen? Ich kann nix da, ich bin in die Kiste eingepackt. Okay. Ja, wir haben. Ja gut, dann muss ich mich killen lassen, das hilft jetzt nicht. Ja, jetzt warte mal, das kannst du jetzt. Bin ich falsch gestanden nach der Cutscene vielleicht? Weiß ich nicht. Aber ja, das. Ich komm nicht, ich kann weder springen noch, ja, nix, nix, null, null. Ich möcht sowieso wissen, was das Viech mit mir tut. Ja, einsaugen wahrscheinlich. Ja. Ich bin einfach eingesaugt worden. Na gut. Es ist Eimer, Spinnen, Roomba. Mit Pelz. Hey, vorher hab ich die nicht so in den Arm gehalten, da warst du hinter der Kiste. Das ist ein neuer Spawnpunkt, glaub ich. Ja gut, den Topf müssen wir sein lassen, der geht zwar auf die Kappe des Spiels, aber ihr wisst es schon. Sind wir einfach wegschnabuliert worden. Was ist jetzt mal? So, dann machen wir jetzt ganz ruhig. Jetzt bleiben wir gemeinsam da. Also jetzt schaut er nach links. Was anderes tut er nicht. Er schaut nach vorne, nach links. Wir müssen da an die Kisten runter. Ich hab aber das Gefühl, dass wir nicht sprinten. Ohne Witz, ich tät ihn einfach gern kitzeln. Er schon flauschig ausschauen tut er schon. Okay. Ah, okay, laufen ist nicht. Laufen hört er anscheinend. Ja, aber also, hat er das jetzt gehört oder hat er sich von selber umgedreht? Der hat sich schneller umgedreht wie vorher. Ja, das stimmt. Und ich glaub, das ist das, wo wir angefangen haben zum Laufen. Dann müssen wir in der Hocke umgehen. Eine sehr haarige, einäugige Schlange. Das ist kein Auge, das ist ein Maul. Das sieht man bloß nicht gescheit, weil es so duster finster ist, aber es gehört schon so. Steht er jetzt da grad nicht, wenn ich da wär? Hallo, bist du noch da? Ja, ja, was? Ja, ja, passt schon. Auf geht's, auf geht's, auf geht's. Ich hab's verschlafen, geh du mal, schauen wir, ob's funktioniert. Ja, funktioniert. Passt schon, passt schon. Kriegen wir schon. Was ein asoziales Drecksviech. Vorsicht, da liegen Flaschen. Ich weiß genau, was passiert. Ja, ja, ich glaub's auch. Die liegen schon saudämlich mitten im Weg. Die liegen genau mitten im Weg, dass du rundum musst. Jetzt, wenn er sich nochmal umdreht, gehen wir einfach langsam in Richtung Licht. Und wenn er sich umdreht, fangen wir das Sprinten an. Ich glaub, da passt er nicht durch, der Quamperte. Move! Vielleicht da ist er mehr. Außer links! Ich glaub, dass der da, der hat seine Wege da, die hat er verursacht. Spring! Hat er sich da durchgemault? Um den Schirm. Oh, Scheiße. Schneller, hä? Schneller! Zügig, schneller! Zügiger! So ein Humbug! Lauf! Ja, wird schon passen. Da, durch den Schlitz durch. Move! Wie geht der Denkerin? Ich geh da. Und Cutscene. Die Kameraführung ist übrigens Weltklasse in dem Spiel. Oh shit, das ist jetzt schon wieder so. Er kotzt Kinder! Müssen wir die da schlagen, oder? Okay, Bossfight, Bossfight. Da sind Speere. Was ist denn jetzt? Zuhauen musst! Ich kann nix, ich kann nix tun. Wieso nicht? Ich hab mich nicht bewegen können, nix. Oh shit. Du musst speeren. Ich hab gespeert. Wo sind die anderen Speere? Warte einmal, ey, Alter, ich kann nix drücken. Ah, die Kinder. Hopp, what, what? Müssen wir pausieren. Ich kann nix drücken. Siehst du so, ich steh einfach nur dumm rum. Ja, ja, ist schon klar. Was tun wir jetzt dann? Kreuzkruzifix. Mei, soll ma jetzt schauen, wenn ma einen Respawn kriegen, ob's dann wieder geht. Also, einer muss sterben. Oder du machst das solo. Das war auch Option. Ah, ja, ja, solo schon härtere Bosse zusammengehauen wie die. Außer die werfen jetzt den Speer auf die. Geh her, Spinnen-Motherfucker, ich solo die einfach. Wahrscheinlich, du musst ihm innen einen Rohrrahmen einbauen. Ja, jetzt hat's wieder passt. Den kannst nicht soloen. Nein, nein. Später braucht er mehr wie einen Spor. Mehr wie einen Speer, dass er abhaut. Jetzt schauen wir mal. So, jetzt bin ich gespannt, ob ich mich wieder rühren kann. Wenn nicht, dann müssen wir das Spiel mal schnell neu starten. Ja, jetzt geht's, ja. Kannst du Kamera bewegen? Ich kann mit meinem rechten Stick zum Beispiel. Ah, jetzt geht's, jetzt geht's. Ah ja. Oh, hau du die Kinder zusammen, hau du die Kinder, ich hab den Stecker in der Hand. Ja, ja. Okay! Ach so, ja, stimmt, stimmt, stimmt. Das müssen wir. Boing. Da gelangt noch einer, da einfach ein bissel bewegen, weil die Speere auf uns werfen. Passt. Nimm gleich einen. Ich wirf als Erster. Außer er packt mich. Oh, wat nu? Ah ja, okay. Ah, zwei braucht er anscheinend. Jetzt braucht er vielleicht drei. Ja, macht Sinn. Ja, jetzt haben wir keinen mehr. Ach, der stapft dann auf der rechten Seite durch. Okay. Weil die haben ja kein Aim nicht, die Bots. Ja, ich wollt grad sagen, wo werfen denn die Bots hin? Ich hab meinen Speer verloren. Ja, das ist schlecht. Passt, passt, passt. Da brauchen wir bloß einen. Wenn er eins von uns grabt, dann kann man, glaub ich, mit einem Speer abwehren. Wenn er uns nicht grabt, müssen wir zwei draufschmeißen. Wo kommt denn da? Das merkt er für einen Speedrun. Jetzt wird's wieder zum Kinderspeim, oder was? Kannst du einmal gar nichts. Oder müssen wir ihn hauen? Ich hau da fotzenblutig, da geht's her. Geh hinten rein. Ich wollt grad sagen, ich hab eine gute Idee, geh mal wo das Loch hinten rein. Ja, hallo? Das war absolutes Pro-Gaming, meine Damen und Herren. Wo bin ich? Bin ich? Links bist du. Ah, ja. Jetzt ist er eingeschlafen, oder? Jö. Gehen wir nicht streicheln? Ich weiß nicht, ich geh jetzt einfach mal hin und schau. Irgendwas machen, 100%. Ah! Wir können da reingehen, oder? Mhm, das ist ja ganz eine gute Idee. Das ist die beste Idee. Boah, leck, stell dir vor, wir könnten jetzt das Viech steuern. Eine Hälfte ich, eine Hälfte du. Wär eigentlich schon lustig. Ich nehm die linke Gehirnhälfte. passiert jetzt? Meimen mir irgendwas da? Ich druck einmal nach oben. Dann tut sich was. Ich glaub, platzt jetzt einfach. Der hat uns net vertragen. Ja, mir haben en Eimersepp rausgeholt. Wo is er jetzt hin? Ich check halt immer noch absolut gar nichts. War das jetzt ein ganzer Bosskampf oder net? Oder, da muss ich halt sagen, ich find die Bosskämpfe, das ist schon ganz witzig gemacht. Da, glückliche Zeiten, triff deine Freunde wieder. Hab ich Achievement gekriegt. Hast du auch Achievement gekriegt? Wahrscheinlich. Nein, ich krieg keine, nein, weil ich hab ja nichts gezahlt. Oh! Da sind Kinder drin! Da ist der Mani drin! Ich probier mal. Ja, mir kemmen da eine. Oder die außer. Nein, mir sollen da eine. Ja, genau, hau umeinander. Hoppala. Der Eimersepp bleibt da. Eimersepp, du musst leider da bleiben. Ah, der kommt schon, grad noch. Ja, ja. Und jetzt? An die Front oder was? Oder was ist denn jetzt los? Ich bin über das. Es schaut ein bissel nach Erster Weltkrieg aus. Ja, ja. Ich bin ehrlich gesagt jetzt auch ein bissel verwirrt über das Setting. Also wir fragen uns überhaupt nicht, warum du einen Sauschädel auf hast und ich so ein Schnabelding. Das Da stellt sich generell relativ wenig jemand Fragen. Oh, du hast wieder Vision, glaub ich. Wenn man das Babyschaf, das zerreißt. Ist wieder aber größer. Für die Babyschaf ist eigentlich Geschwulst gewachsen. Ist das der Erfolg der Genforschung für Brot für die Welt? Alles okay? Ja, ja, alles okay. Nein, ich glaube, das Spiel erzählt eine sehr kryptische, finstere Kinder-Verschwinde-Story, in die man nicht jetzt da irgendeinen Sinn versucht zu finden, glaube ich. Viel durch Environmental Storytelling. Schaut aber irgendwie alles gleich aus, muss man vielleicht auch mal. Das ist eigentlich der größte Kritikpunkt. Die Länge vom Spiel. Na komm. Und dass alles wirklich ziemlich krass gleich ausschaut. Jetzt, jede. Ich denk mir da jetzt, warte, das schaut wieder alles gleich aus. Nach dem Boss, da wünsch ich mir, wie soll ich sagen, einfach ein bissel andere Umgebung. Aber das ist halt, das ist aber auch typisch, weil wie willst du sonst die düstere, depressive Atmosphäre dauerhaft aufrechterhalten? Das geht ja nur so. Ist richtig, blau ist nun mal die Farbe von Kälte und unangenehm und bla. Aber trotzdem kann's irgendwann auch mal einfach dunkel lila sein oder so, keine Ahnung. So, da hinten geht's, ne? Also da müssen wir nach unten, ne? Müssen wir überhaupt hin, ja? Ah, da. Das Loch ist beleuchtet, da muss. Ah, halt das, ich bin dran vorbei. Hey. Ich weiß nicht, wo du umeinander rennst. Aber jetzt sind wir noch mehr, dass er noch einfacher ist, dass man seinen eigenen Char findet die ganze Zeit, ne? Ah, haben wir übrigens Folgendes. Ja. Stimmt, haben wir heute noch nicht ausprobiert. Und ich probier's auch nochmal. Hey, da waren wir doch schon mal, oder? Warte mal. Oh, ich hab mich nicht aus, hab mich hingeklickt. Jetzt war da, ist das ein Bunker? Da ist ein Knopf. Oh, das sind mehrere Knöpfe. Hau erst mal drauf, ja. Beep. Warte mal, da ist ein Fernglasl. Ich nehm das Fernglasl. Und jetzt? Ah, du musst da herkommen. Da hat grad so Ja. Hergewungen. Warte, da, schau her. Okay, das tut gar nichts. Nein. Was ist denn das da draußen? Ja, du, Bunkergeschütz. Mit dem Vogel drauf. Halte RT zum Zoomen. So in der Zoomen, also die zerfledderten Viegel da. Ja, da ist ein Eingang. Und jetzt? Warte mal. Ich glaub, wir müssen uns einen Weg suchen. Ah, da ist was. Also, eins, zwei, drei, eins. Eins, zwei, drei, eins. Und das müssen wir jetzt da übertragen und dann ist gut. So, aber jetzt drück ich erstmal den Hebel. Irgendwo muss ja da Strom erst mal hogehen. Ich glaub, das müssen wir als Erstes lösen, weil da passiert gar nix. Wahrscheinlich. Schauen wir mal, wo da aus der Tür rauskommen. Ah, ja. Hey. Ah, der Generator. Ja, Endboss Generator, meine Damen und Herren. Alter, und da is ein Kurbler dran. Mach du, ja, du bist, ach so, wir machen uns zwei. Wollt sagen, du bist geübt, du weißt, wer das ist. Ich wollt grad, nein, weiß ich halt nicht. Okay. Oh, muss das jetzt schnell gehen? Was ist denn da damit? Diese Fischkisten, die schmeißen wir jetzt. Werfen wir runter. Schmeißen wir runter. Schau hin, da liegt der Fischkisten im Wasser. Stimmt, Burning Crusade hat absolut recht. Wir brauchen Strom! 1, 2, 3, 1 war's, gell? Ja. Oh. Ich nehm immer die falsche Taste, gell? So, Hebel betätigen. Pull the lever, Gronkh. Kann es sein, dass du währenddessen das blinkt draufdrücken musst? Ich weiß nicht. Nein. Okay. Ich geh mal weiter weg. Was ist denn jetzt? Ah, jetzt kann man fernglaseln. Da kommt nämlich jetzt ein Auto oder sowas. Da links, oder? Ah, Airdrop. Airdrop! Hoffentlich ist ein M24 drin. Oh, ja, genau. Mit der roten Ammo. Gut, passt. Dann müssen wir die Munition in den Bunker einbringen, hätt ich gesagt gehabt. In die Kanone. So. So, wir haben jetzt da die Fischkisten runtergeworfen. Da tät ich jetzt einfach mal vorschlagen, da springen wir jetzt mal nach. Wenn der Fischkisten nix fehlt, fehlt uns auch nix. Oder wir sollen mal eine menschliche Kette bilden. Ich spring jetzt einfach mal runter. Tschüss. Ja, das war's nicht. War quasi eine gute Idee, hat uns einen Tod gekostet. Aber wer soll's denn wissen? Und sagt's ja keiner. Sagt ja auch keiner was. So. Ah, scheiße, jetzt. Vielleicht hätt uns mal jemand gesagt, dass da, na, da ist jetzt links einfach die Tür auf einmal offen. Das haben wir vorher anscheinend nicht gesehen. Herzlichen Glückwunsch uns. Ah, stimmt, der Ding läuft noch, ja. Jetzt, warte mal, wir haben doch da wieder am Anfang, oder? Das ist doch der komische Riesenwall unten am Meer. Ja, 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 frei, hundertprozentig. Das haben wir letzte Woche schon gesehen. Weil wir da nicht gewusst haben, wie man raufkommt. Also da haben wir raufgegangen, glaub ich sogar, aber stimmt, auf die Leiter sind wir nicht raufgekommen. Ja, ja, ja. Jetzt holen wir erstmal die Fischkiste. Vielleicht kriegen wir einen Fischkopf. Ja, was ist denn da? Ist er, was ist denn das? Warte, ich zieh mir ein Messer. Ich zieh mir eine Brechstange. Was ist das? Oh, das ist flink. Ich sag's dir, es ist jedes Mal, wenn du mit deiner Brechstange zuhaust, du weißt ganz genau, was für einen Ton das ich im Ohr hab. Half-Life 1? Klunk, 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 klunk. Ja, Alter, ich komm mal, ja, ja, ein Fischkopf. Was ist, du einen Fischkopf auf? Ja, jetzt so. Ist das jetzt besser? Ja, weil die Form ist schon sehr markant. Ja, ja, schon. Aber er schaut auch ein bisschen aus, wie als hätte jemand. Warte, er schaut aus, als hätte jemand dem Sackeldeppen da eine Hacke in den Kopf eingehauen. Ja, jetzt warte mal, das muss man jetzt, weil es. Der wackelt so lustig. Vollidiot. So, die Fischkisten. Kennt das jemand? Ja. Bitte sagt jemand, dass es jemand kennt, weil sonst fühle ich mich schlecht. Die Frage, ah, ich glaub, wir müssen da, oh, da ist unser Boot. Da geht überhaupt nicht, da geht gar keiner mehr auf, so wie die Leiter ausschaut. Ja, gut, das stimmt. Na, da haben viel Sporen raus. Aber wir müssen irgendwie auf. Da, Boot. Meinst du, wo wir das Boot brauchen? Außer mit dem Brechstange! Ja, die anderen laufen im Kreis umeinander und sind behindert. Ja, jetzt hau ich da wieder irgendeinen Vogel zusammen, das gibt's ja nicht. Weil die blären. Was ist mit denen drei Deppen da? Das schleicht dich. Da müssen wir irgendwo mit dem Boot hinfahren wahrscheinlich. So. Da springen wir jetzt rein, müssen wir rausschwimmen. Nein, nein, erstmal auch schwimmen. Oh, das ist immer zu fünft, das muss aber. Muss ein schwares Boot sein. Ist das gleiche wie vorher, aber. Oh, aufpassen, vielleicht sind da noch Seeminen. Wo ich jetzt fahren? Warte mal, du musst fahren, ja. Was kann ich tun? Ich kann Speere schmeißen. Ah, mit dem Gamepad aimen, Alter, da kannst du mich sowieso, weiß ich nicht. Ist auch alles Auto-Aim. Jetzt pass auf, genau, da war die Boje, die haben wir ja gesehen, glaub ich, oder? Ich hab grad überhaupt keine Ahnung, wo wir hin müssen. Ich sag's, wie's ist. Da ist er, die Kanone. Ist sie? Ah ja, tatsächlich. Ich mein, die ist. Hä? Haben wir doch auf einer ganz anderen Seite aus dem Fenster rausgeschaut, oder nicht? Nein, ist wurscht. Ist ja wurscht. Hab ich mich vertan. Ich nehm mal so eine Bombe mit da. Bombe! Was passiert denn, wenn ich die schmeiß? Ja, ja. Geht das? Nein, man kann nix tun damit. Ah, schon. Oh, wart. Lass halt mich umfallen! Ja, right. Was will Da gibt's eine lustige Szene aus dem Jackie-Chan-Film. Weiß nicht, ob den noch einer kennt. Ja, genau. Oh, nein. Vorsichtig, ganz vorsichtig. Irgendwas grunzt, hörst du das? Ja, mit dem Ding können wir das Viech zusammenschießen, hundertprozentig, das da den Weg versperrt hat am Anfang. Aha! So schaut's aus. So, jetzt pass mal Obacht, ich dreh auf, du stiegst ein. Laden. That's what she said. Laden. Steck's rein. Bitte, bitte neiladen. Das ist ja komplett falsches Kaliber, hast du das gesehen? So, jetzt pass mal auf, wir müssen jetzt zielen. Ach so, wir müssen jetzt. Aha, aha. Ja, das haben wir fast schon gedacht. Super, ich seh ganz viel. Mein Bildschirm ist einfach schwarz, wo muss ich hin? Ja. Kurbeln wir mal nach rechts und schauen, was passiert. Alter, ist das jetzt ein Bug oder was? Möchtest mich jetzt verarschen? Das ist, stoppen wir mal das nochmal. Fangen wir mal nochmal von vorne mit dem Kurbeln. Und die Kamera fährt ja aus, ja. Ah, ich hab eine Idee, ich hab eine Idee. Ich glaub, das schaut doch aus nach einer Klappen. Ja, ja, ich hab mir's auch grad gedacht. Moment. Ja, machen wir mal das Loch auf. Auf was schießt man? Drehen wir mal nach links. Ja, ja. Machen wir ein Loch. Das war ein Riesendurchgang. Ich glaub einfach. Nochmal weiter, noch weiter, noch weiter. Einfach noch, ich druck nach links, ne? Ja, ja, ich druck einfach nach links. Muss nicht rundum. Ja, ja, da ist, da ist. Bei mir passiert nix. Langt das, meinst? Ich hab jetzt drauf gezielt. Jetzt zielt's auf das Viech da drauf. Echt? Ja. Na, bei mir ist die Kamera komplett verbuggt jetzt. Ich bin außerhalb, so 10 Zentimeter von der Bunkerwand entfernt. Ich seh nur Wand. Ich seh überhaupt nix. Du kannst loslassen, ich bin schon lang am Schalter. Wir können auf das Viech einfach schießen. Ah, ich muss loslassen, ja, ich seh's ja nicht. Du musst da die zwei schalten und dann gleich. Ja. Wo bist denn jetzt? Hä? Hab ich mich teleportiert? Ah! Okay. Oh, das ist fei arg verbuggt, das Game. Ja, also die anderen Sachen haben gut funktioniert. Letzte Woche haben wir auch ein paar Bugs gehabt, dass du mal, weiß ich nicht, du glitschst aus dem Bett raus und so ein Spaß. Ah, da bin ich. Ist das Viech jetzt hin? Ich denke schon. Dann schleichen wir uns. Weiß ich nicht. Ich hab keine Ahnung, auf was man mir. Guter Alter, da hat der Vogel vergessen, der ist vergessen worden. Mein Fehler. Mein Fehler. Wo bin ich? Ach so, da jetzt. Ich weiß natürlich aber nicht, was du grad siehst, aber bei mir bist vom Schalter einfach wegglitscht und deine Arme sind von links irgendwo eingestanden. Wo? Also, ja, hinter der Bude war unser Boot. Da haben wir's verdreht. Ne, genau. Da ist die Schachtel, hätte ich fast gesagt, aber. Hallo. Rein ins Boot. How to kann mit Kanonen auf Spatzen schießen. Also wir fahren jetzt da, fahren wir rechts rundum oder links rundum? Ich glaub, dass mir wurscht ist. Ich nehm schon mal einen Speer. Also, das Ding ist, du hast, glaub ich, die Kameraführung, oder? Ja. Ja. Oder okay, wir schauen jetzt nach links, oder? Ja, müssen wir rechts rum. Ja, rechts rum geht gar nix. Müssen wir da rundum. Ich find das jetzt ein bissel anhaltspunktlos, irgendwie. Ich mein, wir haben ja trotzdem einen Weg gefunden, aber irgendwie war das jetzt komisch. Da müssen wir durchfahren. Ja, genau. Links, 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 links. Warum links? Wo haben wir da geschossen? Da liegt da die Vogel drin. Ach so. Brauchen wir den oder was? Wenn's überhaupt ein Vogel ist. Ja, wir müssen da durchfahren, nehme ich mal an. Ach so. Das ist ja gar kein Vogel, das ist doch ein Pferdl-Totenkopf, oder? Jetzt hat's grad Vollgas gelegt. Fahren Sie nur zu. Sprinten geht weiter, dann fahren wir schneller. Ach so. Aber Vorsicht, Minen. Wo schmeißt man überhaupt diese scheiß Speer? Wo schau ich überhaupt hin? Kann man da irgendwie. Das Ding. Ach so. Stimmt, das. Ja, wenn das eine Option ist, dann, ne? Ja, ja. Ey, mit dem Gamepad aimen ist leider nicht so einfach. Ich bin stets bemüht. Alter. Oh, sind wir jetzt auf einem Flugzeugträger oder was? Also jetzt wird's komplett weird. Das ist wirklich weirde Scheiße. Komm, jetzt rote Lichter, ne? Rote Lichter sind immer gut. Ja, rote Lichter sind immer gut. Ich schau bloß nach rechts kurz. Und landen. Oder einfach an der 8 Kilometer breiten Küsten vorbeifahren. Ja, der lässt mich da nicht beachen, ne? Ah, jetzt auf einmal. Beachen? Sagt man da beachen dazu? Ja, keine Ahnung. Du weißt ja, was ich mein. Ja, ja, natürlich. Das war jetzt auch keine „Ich möcht mich drüber lustig machen“-Frage, sondern das mein ich ernst. Ja, das glaub ich nicht. Ich glaub auch nicht, dass es beachen heißt, aber ab jetzt heißt es beachen. Nein, ich glaub nicht, dass du dich nicht über mich lustig machen willst. Ja, gut. Das geht doch nicht. Du kannst doch nicht so tun. Jetzt kommen die schon wieder, die Mistviecher. Guck, sie fix. Ich weiß auch nicht, was das soll. Scheiß Opfer, ein Drecksvegel da, verpisst euch. Hau ab jetzt! Ja, 4 Meter weit geflogen, Minimum. Jetzt halt. Ich schmeiß dich auf. Oder schmeißt du mich auf? Ich hab schon geeht, glaub ich, oder? Hab ich schon? Jetzt halt. Da, jetzt. Oh, über die scheiß Brechstange. Hä? Das ist auch der Witz. Die anderen drei Hansel hinten, weißt du, die warten, ja, die machen das schon. Das passt schon. Die sehen aber eh nichts. Der eine hat einen Sack auf, der andere hat Bandagen um den Kopf und der andere einen Eimer. Was sollen die groß tun? Wir haben wenigstens Löcher in unseren Helme. Oh, da mein ich, wird's zum Kraxeln. Aufgekraxelt. Sehr gut. Und jetzt sind wir in der Titanic drin. Wenn wir an die Raketen da ziehen, kommt ein komisches Schafferl raus. Möchtest du wetten? Oh, da kannst du noch Dings. Ja. Da gibt was zum Looten. Concept Art freigeschaltet. Schmeiß mich halt. Da musst jetzt Ich hab doch schon gedruckt. Jetzt halt. Du musst von hinten du dann bloß hingehen. Ich glaub, das geht dann automatisch. Da musst nicht einmal was drucken, glaub ich. Da haben wir wieder Kurbel. Oh, es riecht nach, wir müssen uns schicken. Hoppala. Weil das hundertprozentig langsam zugeht, wenn wir's auslassen. Machen Sie das Beaching ganz auf. So, bei drei lassen wir aus und laufen wir. Eins, ja, zwei, drei. Ah, okay. Ja, gut, ist egal. Weiß nicht, ich hätt das schon so gemacht, dass es wieder zugeht. Ja. Ah, ein Riesenviech, oder? Was ist denn das? Also es atmet auf alle Fälle, es schläft. Im Moment. Das ist ein Wal. Das ist ein Wal! Er tut weinen. Er tut weinen. Ich tu mich auch nicht mehr hin. Da ist er. Hallo. Kann ich da mal draufhauen? Nein, kann ich nicht. Schiebt den Wal! Schiebt den Wal! Ja. Bin's schon da. Das ist aber ein langer Wal. Das ist ein Walaal. Ein Wal mit zwei A. Das ist ein Wal mit zwei A, ja. Weißt, und da, wart, da an der Stelle haben wir uns nicht umwerfen können. Das haben wir nicht können. Okay. Nein, nein. Das macht Sinn. So. Oh, ist das ein Taucherset? Ja. Tatsache. Nein, das ist ein Helm, oder? Warte mal. Da setzen auf. Du Abentaucher. Nein, oh, schau hier, das Mädel. Im Gummistiefel wir nehmen also beide. Ich geh und du schnaufst. Also, gesagt, so passt schon. Ich geh, du schnaufst. Ja, jetzt kennen wir sie halt überhaupt nicht mehr aus. Na doch, du, ich bin der mit der Lampe hinten drauf, okay. Ich glaub, dass das also ein bisschen Absicht ist. Kommt jetzt eine Unterwasserpassage. Jeder, der seit den 90ern oder 80ern Computer spielt, weiß, dass Unterwasserlevel das Allerschlimmste ist, was es gibt. Facts. Nichts ist schlimmer als Unterwasserlevel. so, wir kemmen schon aussi. Und jetzt kemmen wir aussi, ja. Ah, Seeminen, ne? Ah, das is aber cool gemacht. Das fühlt sich richtig gut an. Und da was zum Gehen. Oder ein bissel so ein, da is ein PC. Nur 486er vom Bab gefunden. Da, Bab, bring Monitor heim. Mein Monitor war damals mein Vierer. Ich hab mir in die Ende der 90er, Anfang der 2000er einen 24 Zoller Röhrenmonitor gekauft. Ungefähr so hat das ausgeschaut, wie da auch. So, meine Körpergröße. Du musst ein absolutes Bonzenkind gewesen sein. Kein Mensch auf diesem Planeten hat sich einen 24 Zoll Röhrenmonitor leisten können. Den hab ich auf eBay gebraucht gekauft. Der war gar nicht so teuer. Scheiße. Aber er war so schwer wie der Schmerbeck. Ja. Das weiß ich noch. Da haben wir extra mal, da haben wir meinen Monitor gewogen und dann haben wir den Schmerbeck gewogen. Der Schmerbeck war immer der Kleinste. Heute tät er uns alle umbringen, weil er Elitesoldat ist. Aber damals war er der Kleinste. Und dann haben wir erst den Monitor gewogen und dann den Schmerbeck. Und der Monitor hat mehr gewogen. Der hat sicher 25 Kilo gehabt, das gelangt nicht. Das gelangt nicht. Das Ding war pure, pure, das gelangt nicht. Dann haben wir zu zweit aufgetragen müssen auf die Lahn. Wieso ist meine Nasen so zu eigentlich seit 3 Tagen? Ich kotz gleich! Nasenspray, Kinder, beste Erfindung auf diesem Planeten. Das sagt ich. Dauert bloß ein bissel. Hast du auch so eine Fackel? Warte mal. Oh ja, tatsächlich. Oh, das ist voll gescheit, halt. Aber atmosphärisch wirklich gut getroffen. Ganz ehrlich, auch die Unterwassergeschichte da. Das haben sie wirklich gut hingebracht. Ah, jetzt stimmt. Warte mal, was passiert, wenn ich spring? Wir sind auf dem Mond. Das ist richtig, das fühlt sich richtig, richtig gut an, muss ich ganz ehrlich sagen. Warte mal, kann ich den Stor da nehmen? Na. Man kann sogar sprinten, aber es bringt nichts. Das weiß ja jeder, der schon mal im Freibad versucht hat zum Laufen. Und das hat jeder probiert. Jeder hat's probiert. Und jeder ist im Beckeneck drin gesessen wie der Spider-Man und hat sich mit einer Hand so eingehalten und mit der Fuß an die Wand. Ich weiß genau, was es ist. Jeder hat's gemacht. Und unter Wasser, damit's keiner sieht, hat man Netze verschossen. Ja, sag's, wie es ist. Jeder einzelne Mann hier drin hat das getan. Wenn nicht, ist er beim Pralin-Squad. Und hat sich umbauen lassen. Das wollte ich jetzt nicht sagen, weil, ja. Und hat sich irgendwann umbauen lassen. Was haben wir da? Ih. Ah, da ist der Vogel. Ih. Fertelvogel, schau, das ist schon. Nein, das ist, ja, das ist ein Gaulfotzen. Ui, kann's auch. Reiß mir sein Auge raus. Her mit dem Auge, was tun wir mit dem bloß? Uh, geil. Ja. Freilich schön mit dem Spreizer rein, weißt du schon. Das ist bestimmt ein Achievement. Achso, mit meinem Anzeigen. Zieh! Ich zieh, gell? Plopp, plopp. Ich hab's Messer. Wieso, schneid's dem jetzt du, ich weiß nicht, wie man das nennt, das hat man mit Sicherheit einmal in der vierten Klasse Bio gelernt, wie die Schnur da hinten am Auge heißt. Ich würd jetzt einfach sagen, Augenschnur. Ich wollt's jetzt nicht sagen. Das ist der Augenstrick, damit die Augen nicht davonfallen, wenn's außerploppen. Die Frage ist jetzt, was man mit dem geschissenen. Ah! Ich, oh, oh. Hast du die Hände auch gesehen? Ja, ja, ja. Hä, was ist? Ich lauf einfach mal. Ich bin für Sprinten. Machen wir mal einen Sprint. Was auch immer uns da verfolgt. Machst du einmal Licht da? Das wär voll geil. Ich spring einfach mal. Und die hat's der Batz. Ja, Bruder, ich seh nix. Ich kann kein Licht mehr anmachen. Ich glaub, das ist der Witz an der Sache. Also, da weiß ich jetzt nicht ganz, was ich dazu sagen soll. Okay, also. Kannst du auf. Ja, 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 doch, okay. Das ist wichtig, ja. Und einfach Vollsprint, Vollsprint. Ja, weil ich da runtergefallen bin. Lauf! Blub. Hello, I'm under the water. Please help me. Warum laufst du eigentlich mit dem Augapfel viel schneller wie ich? Pro Gaming. Je stärker, dass man am Controller die Sticks drückt. Alter, oh, der triggert jetzt gar. Hast du absolut recht, ja. Ja, geil ausschauen tut's schon. Das ist sehr cool gemacht. Sehr, sehr, sehr cool gemacht. Gefällt mir sehr gut. So, jetzt die Frage, was tun wir mit dem scheiß Augen? Was soll ich? Warte, kannst du das Ding loslassen? Nö. Nein. Was ist? Hättest du ein Auge auf mich werfen können. Ja. Ja. Hallo? Gehn mer widder uff. Fräulein. So, hab mich widder erholt, kann mer weiterspielen. Ja, passt, ja. Vollidiot. Das ist mir ein Auge im Dorn. Es ist mir ein Auge im Dorn. Das Wölfchen schreibt, den hat er nicht kommen sehen. Ah, der kommt nochmal! Wir haben im Highcaving, wir haben gewonnen. Au! Der wird doch jetzt noch nicht. Oh, lauft mer. Tschüss, dann. Ich bin verlaufen. Ich lauf da einmal, da ist das Bredel. Ich lauf übers Bredel. Das mein ich ist eine gute Idee. Bin schon fort. Bin schon fort. Kann ich das Augn jetzt einmal schmeißen oder irgendwas da damit? Nein. Ich muss dem Wal das Augn bringen, deswegen hat er gewarnt. Hallo, Wal. Das ist ein, bauen wir den jetzt um? Wir bauen den jetzt um. Das ist verkehrt rum. Ja, voll den Durchblick. Ja, der wächst das von allein fest, das Auge. Augenscheinlich war dies der richtige Questweg. Ah. Das ist wirklich ein Wal. Hoffentlich ist er freundlich. Hallo, wir haben dir dein Augenlicht geschenkt. Der ist voll lang, der schaut aus wie eine riesige Kackwurst. Er ist wirklich extrem ekelhaft. Hab ich eigentlich schon erwähnt, dass ich's nicht check? Ja, wir immer noch, du musst immer dran denken, wir haben ja gerade in einem Flugzeugträger. Oder zumindest in einem riesengroßen Schlachtschiff. So, was ist? Hä? Wart, nü. Okay, ich setz, also ich kann, nein, ich tu's nicht, weil jetzt kann man uns jetzt, sehr schön jetzt kennen wir uns gut auseinander, ja. Das ist wirklich nicht schlecht. Wenn deiner nur vielleicht blau leuchten tät oder so, das wär toll. Gehen wir mal da vorn raus, der ist ja da in die Richtung gegangen. Da vorn rechts. Vorn rechts, da leuchtet das Licht. Psst. Da hocken se draußen, die Zigeuner. Schau's da an. Was genau ist denn jetzt? Nichts zu essen den ganzen Tag. Ach, jetzt haben wir da den Walweg da, jetzt können wir da mit dem Boot durchfahren. Okay, ah, ja, hab schon verstanden. Hab schon verstanden. So, ihr drei faulen Vollidioten, aufstehen, Boot schieben. Freddy, Bus bauen. Ich hab so richtig den Unterton von denen gehört, wo's aufgestanden sind. Also. Oh Gott. Ohne Witz, ja, das gleich alle miteinander. Oh, jetzt tu ich wieder buddeln. Ah, ja. Miau. Können wir bestimmt wieder Seeminen. Ja, der Bernie hat recht, die lassen sich sauber carryen. Sprengi hat geschrieben, Walschlang gibt's am Sonntag, wenn die Leute zu lange brauchen, ihre Kreuz zu machen. Ach, Sprengi! Wo fahren ich umeinander? Tust du mit der Kamera umeinander fahren? Ach du, ich muss schauen, was los. Oh, Achtung! Oh, der ist schon mal hin. Ich hab überhaupt nicht gesehen, dass da was ist. Da ist ein Auto mit. Ja. Da rechts ist was im Wasser. Oh. Jetzt darfst du dich umdrehen. Ja, ich so schnell kann ich nicht nachladen. Jetzt reißt's. Oh, dieser Boomer. Kennt den noch jemand? Aus Left 4 Dead, selbstverständlich. Ja, genau. Die gute alte Boomer-Bomb. Und wenn die seine Kotze erwischt hat, dann haben 5 Millionen Viecher gekommen. Oder haben links, warte, ich lass die erst abwerfen. Machen wir's langsam. Ah, noch ein Stück. No, so, der erste ist hin. So, der war's bloß noch gar nicht. Da links ist noch einer. Zack, schon mal. Ich glaub, das wurscht ist. Da vorn kommt noch einer und links kommt dann der nächste. Ah, da fährt man rückwärts. Okay, bin schon dort. Dann einmal die Seemine bitte. Eigentlich hätt's bloß auf die Seemine schmeißen müssen, hätt's wahrscheinlich beide zerrissen, aber ist wurscht. Nein, glaub ich nicht. Das Auto ist ein bissel. Da, oh, da oben, oben, okay. Seh schon. Die sind alle One-Hit, das passt. Der fällt garantiert runter. Ja. Da hat's einmal eine österreichische Doku gegeben. Wie war das? Kennt jemand, wo die Kinder von der Brücke springen? Ja, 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 ja. Da wo da unten Boote vorbeifahren und so weiter, oder? Preißenversänger war's. Ja. Preißenversänger, ja, stimmt. Ja. Oh, da war ich fast gestorben, wie ich das das erste Mal gesehen hab. Da fahren Preißenidioten von unten mit dem Boot umeinander und sie springen oben rein und versenken Böte. Böte, was ist denn eigentlich die Plural von Boot? Böte? Ich bin für Boots oder Böte. Beides gültig. Oh, du musst rückwärts. Ja, die kommen gleich, ich schaff das schon. Nicht direkt, Leli. Truchtlaching, ja genau, Preißenversenken. Truchtlaching hat's geheißen. Ja, freilich, wer kennt Truchtlaching nicht? Doch, ja, doch, ich erinnere mich dran, dass das Truchtlaching geheißen hat. Das ist aber schon in Österreich, oder? Das ist nicht bei uns. Wieso versenken wir mir keine Preißen? Böten, Andi, erste Bar, ja, Böten gefällt mir auch gut. Sehr schön. Böten. Bootse. Oh, ich tu mir Rückwärtsgang ein. Nicht, dass der Fettsack. Ne, tu nicht. Nix passiert. Truchtlaching ist in Bayern bei Altenmarkt. Echt? Ach du Scheiße. Weder noch weiß ich, wo Altenmarkt ist, noch sonst irgendwas. Ich fahr jetzt da mal langsam, gell? Irgendwie hab ich das Gefühl, dass der Fettsack gleich wieder daherkommt. Bözen ist auch gut. Nein, Bozen nicht. Bözen gefällt mir gut. Oh, da sind viele Fettsäcke. Dieser ganze Rudel. Viele Fettsäcke, es ist ein Fettsack-Bukkake im Schulbus drin. Sind das auch Kinder, meinst? Die Hälfte hat's nicht überlebt. Auf bla, die Boomer-Kinder. Gib Gas, lieber Michael Schumacher. Jetzt kommen wir wieder in irgendeine komische Stadt rein. Ich fahr jetzt einfach mal geradeaus zu, das wird schon passen. Piu! Ich sag jetzt was nicht, die letzte Mine lässt jetzt am. Ja gut, das kann eigentlich nicht sein, das war ein schlechtes Game Design. Aber irgendwie hab ich das Gefühl, dass wir die noch Ja, dann lass ich's halt mal da, ne? Ich hab das Gefühl, dass wir jetzt da gleich umdrehen und abhauen müssen, weil jetzt da mit Sicherheit gleich schlimme Sachen passieren. Wo sind wir da jetzt halt wieder? Mal wieder in so einem Stadtding irgendwie. Ja, freilich. Wenn ich sowas seh, kommt mir immer alles hoch. Ich wünschte, wir könnten zurück. Ja, aber wohin zurück? Da hängt doch einer. Mama Motte, merci für 56 Monate, wohnt da ganz in der Nähe, hab als Kind auch Preißen versenkt in Truchtling. Truchtling, sagt man da. Screen or it didn't happen. Wir hängen da. Wird schon nicht runterfallen. Danke für den Resub übrigens. Herr Mettwurscht-Kaiser, dieser Witz wurde vom Pralin-Squad abgesegnet. Pipi in den Augen witzig. Passt eh. Geil! Endlich wieder Transenwitze, ohne dass ich mir was denken muss! Nice! Oh no. Da kommt jetzt der Schaf raus, oder? Ich hab die Vermutung, dass ich selbst unser Endboss bin oder sowas in der Art. Meinst? Ich weiß, irgendwie sowas. Ich check halt nicht, das ist alles schon wieder zu kryptisch da mit, du hast irgendwelche Visionen von dem Schaf. Jetzt sehen wir den Brunnen, hundertprozentig kommt jetzt dann das Schaf da daher. Es ist auch auf dem Titelbild vom Spiel drauf, muss man vielleicht auch mal sagen. Und es riecht so ein bisschen nach letztem Endgegner. Wo ist denn der? Ach so. Naja. Ich bin schon leicht halt doch, der leicht. Er leicht halt nur vorn. Ich muss mich dann ab und zu mal so im Kreis drehen, so, ah, ah, und dann, weiß ich nicht. Der Endkampf ist dann PvP gegeneinander. Sprengi, das war eigentlich eine richtig coole Idee. Stimmt. Das war wirklich für so, was ist denn jetzt passiert? Das war für ein Coop-Game wirklich eine coole Idee. Nein, das passt schon. Ja, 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 gut, ist akzeptiert. Dann kriegst du wieder einen Schlaganfall, ich helf dir. Ionensturm. Ah. What? Du Vollidiot. Ionensturm. Ich bin langsam. Ich bin langsam. Was hast du denn wieder? Bauchweh oder was? Kriegst du deine Tage? Ja. Bist du noch keine. What? Ab wann geht denn das los? In dem Alter geht doch das noch nicht los, oder? Kenn mich nicht aus, bin zu wenig Frau. Weiß nicht, das kann doch mit Sicherheit ein Mettwurscht sein Alter, ich weiß auch nicht, wie ich sagen soll. Langsamer. Ja, jetzt brichst du zusammen. Mein Hund ist auch. Ich helf dir schon, da schau hin. Ach so, schon, schon. Wahrscheinlich keibelst du jetzt das kleine Lampe. So schaut's aus wahrscheinlich. Sagt man dann da eigentlich Lampen oder Keiben? Ja, ist wurscht. Abschaffung. Plot Twist, der Brunnen ist dein Arschloch. Da kummt jetzt e riesengroße Schafkackwurst raus. Oder? Oder? Verfickte Scheiße, ich hab tatsächlich recht. Hau ab. Stich's ab, bevor's anlegt. Bin ich jetzt hin? Der kann gar net richtig gehen. Ja, is ja frisch geklampelt worden. Geschlupft. Hast du das grad gespinnt, oder das richtig gesehen? Ja. Da wir ja Kinder sind, war's andersrum. Wenn du Pech hast, 12, 13. Wir haben ja grad aufgeklärt worden hier, hallo, Birgers Sexualkundeunterricht, so mit 11, 12, 13 fangen Mädels an, e Woch im Monat ultra lästig zum sein. Was sich da eigentlich die Natur dabei denkt hat, das weiß auch kein Mensch. Ich habe das Gefühl, das Schafal ist leicht wütend. That's not even his final form. Ja, das gefällt mir. Das hat definitiv zu wenig Gliedmaßen, das Ding. Birger, der Tag ist gekommen. Du musst mich carryen, im wahrsten Sinne des Wortes. Ja! Finally kann ich alles zurückgeben, was für mich die letzten Jahre getan wurde. I gonna carry you. Look at me. So, wie bringe ich die da auf? Soll ich die aufyeeten, oder was? Ja, aber sag's nicht dem Elben. Sag's nicht dem Elben. Der Endboss zählt übrigens auch bloß als eins. Muss ich zurückdenken. War ein guter Spontaner. So ist es. Bin ich selber ein wenig stolz auf mich. In den Abgrund Achievement. Finde einen Weg in die Bresche. Für mich schaut seit gefühlt 2 Stunden alles gleich aus. Schau, mir hängt der Fischbläschel aus. Sag's nicht dem Schwaben. Ja, genau. Da hab ich so viel gehofft, dass du das checkst. Hat kurz gedauert, aber dann. Ja, war gut. Wie geht's denn dem eigentlich? Tut der derzeit noch Abi zocken oder so? Nein, überhaupt nicht. Aber er hockt immer noch Vollgas drin. In Abi oder in Tarkov? Immer noch Abi. In Abi. Ja, ja. Ja, zahlt mir auch gar nicht mehr, muss ich ganz ehrlich sagen. Nachdem da die Seasons keine Seasons sind, sondern einfach, ich weiß nicht, was das soll. Das hat überhaupt keinen Hand und Fuß. Denk ich mir so, war ein geiler Shooter, aber. Ja, so ganz mit null Reset ist halt echt nix. Ja, das ist ja total verkackt. Brauch ich keine Seasons nicht. Und wenn, dann möcht ich nach einer Season einen fetten Patch, dass sie, was weiß denn ich. Alter, wir sind an der Front. Wir sind tatsächlich an der Front. Ich hab's gewusst, ich hab's doch gewusst. Gut, dass du deinen Taucherhelm aufhast. Oh, hast du meinen Slide gesehen? Komm mal. Oh! Steht. Oh. Ja. Okay. Der hat's hinter sich. Na, beide haben's hinter sich. Ich darf gern seine Pistole nehmen. Nein, geht nicht. Ja. Wenn Kinder einen Hauch von einem IQ hätten, dann sie. Es gibt viele Gewehre, aber da. Oh, da ist ein Helm! Da kann man sich aufsetzen, wenn du magst. Wart, wart, wart. Ist das eine gute Idee? Ja. Prost, Leute, auf die Helme! Sagst du wieder nix. Schau mal in die Kamera, ob man dein Gesicht sieht. Nein. Das ist Absicht, gell, dass man die Gesichter von den Kindern nicht sieht. Tragt alles ein bisschen zur unangenehm. Ah! Er tritt. Oh, da der Granatenlauf! Okay, alles klar. Passt. Nein, ich setz jetzt nicht den gleichen Helm auf. What is happening? Oh, Fettsack. Oh, ich glaub, der darf uns nicht sehen, hä? Ich weiß nicht, wo bin ich überhaupt? Da ist ein Lorten. Warum haben wir da was? Oh, ja gut, dass er mit dem MG da einer ballert. Ja gut, hätte man rechnen können damit. Bevor jetzt wieder einer sagt, ja, das weiß ich selber, dass das kein MG 42 war. Gut, dass du das sagst, weil mir war's jetzt wieder wurscht. Die eins, hat denn das gleich wieder geheißen? Was denn? Das Erste Weltkriegsmaschinengewehr, das typische, ich weiß gerade auch nicht. Warten, unsere Waffen, narrischen Österreicher, wie heißt denn das MG, mit dem der da auf uns schießt? Dann müssen wir warten, bis er einen Laufwechsel macht. Ja, bei dem alten Scheißdreck muss er sowieso nach jedem Magazin ein neues MG, oder? 0815. 6 bis 7, 0815, was? Ah, laber net. Laber net, dass das MG 0815. Ist das dein Ernst? Okay, ich glaub, die Deckungen halten net ewig. Guck dir mal. Die Dinger heißen 0815. Das schreiben jetzt so konsequent so viel Leut, dass es einer glaubt. Weiter. Ich werde das kontrollieren. Ich geh eins weiter. Ich bin Bruno. So einer bist du. Bang, bang, bang. Steht da oben, er ist übermotiviert und schießt auf kleine Kinder. Du bist der Allergrößte Huren, der umeinander rennt. Laufen wir gleich noch eins weiter. Ich renn durch, ja. Oben und fort. Ja, ich wollt grad sagen, jetzt wissen wir auch, wo das Sprichwort herkommt. Ich nehm schon mal das Messer raus. Ja, aber man sagt doch, in was für einem Kontext benutzt man 0815? Zum Beispiel, du kannst, was weiß ich nie, was nehmen wir jetzt da? Dein Schaf! Ah! Mein Inzestschaf! Dein Inzestschaf, das du grad geboren hast! Es verfolgt uns! Ich bin grad drüber gefallen. Über Soldaten musst du drüber springen, sonst schmeißt sie dich, glaub ich, ja. Oh, jetzt wird's aber schnell auf die letzten Meter. Haha, du bist zu fett. Klappe zu, Affe tot. 0815 ist gleich Standard. Ja, also so Sätze wie zum Beispiel, du kannst ja jetzt x-beliebige 0815 Drum hernehmen. Hast du grad gesehen, was mit dem Eimersepp passiert ist? Der ist vom Schafal gegessen worden. Er ist tot, Jim. Was ist er? Er ist tot, Jim. Er ist tot, Jim. Press F für den Eimersepp! Du arme Sau, er hat's nicht kommen sehen. Und ab ins Loch. Ab ins Loch. Na gut, über die Eimersepp. Der Eimer Erhard. Ja, der Sepp ist ihm nicht würdig. Hoppala. Jeder 0815 Char heißt bei uns Sepp. Also ich hab was Besseres gekriegt. Springen wir jetzt rüber. Nicht der Eimersepp. Aber der Eimersepp war was Besonderes. Ja, den nennen wir der war von Anfang an dabei. Der war von Anfang an dabei. Ja. Und jetzt? Ja, da kommt der Lift. Aha, ein Set Beine. Beinset. Okay, muss ich die da jetzt wieder aufschmeißen zum Knopf? Nein, ich mach die Tür einfach so auf. Oh, glaub ich nicht. Herr Wulfric! Das Sprichwort mit 0815 stammt tatsächlich von einem Gewehr. Ein Gewehr, das so schlecht war, dass es direkt wieder ausgemustert wurde. Deswegen ist 0815. Das heißt quasi Standardgewehr oder Standardmaschinengewehr oder so. Und da kommt her 0815. Das ist, das hat ich nie gehört. Müssen wir aber jetzt seit 20 Jahren das Sprichwort umändern in G36. Da kannst du jetzt x-beliebige G36 drum nehmen. Was tun wir mit euch? Ja, jetzt. Und wie läuft Ihr System so? Ja, das läuft wie jedes G36-System. Was? Wenn du es in den Träger wirfst, ist hin. Und es schießt um Ecken. Wieso, da, ich hab doch eine Brechstange. Wieso kann ich jetzt die nicht aufmachen da? Jetzt warte mal, also, ja, genau, du musst. Das geht aber nicht. Ach, da haben wir die Zang braucht. Mein Gott, nein, stimmt. Die haben wir. Da sind wieder Kinder hinten. Gehen wir mal ins Scheiße. Oh, da liegt einer. Ich tu mit Brechstange raus. Oh, da oben ist. Ich wirf die auf. Da kommt, ich wollt's grad sagen. Ja, ja, da gliert was da drin. Nix passiert, nix passiert, ich hab einen Helm auf, du auch. Nimm mir mal die Tang mit. Pass auf, da draußen sind Kinder immer noch. Ja, das ist das Schlimmste von allen. Wie im echten Leben. Achtung, da draußen sind Kinder. Ja. Oh, falsche Richtung. Ah, stimmt, wir waren, sind wir schon zu zweit. Hallo. Bitte zwickst du, ey, mit deinen Nudelarmen. Oh, oh. Oh. Jetzt muss ich dir was Laufen anfangen, hä? Ah, der sucht sein Bein. Ja, Granaten, lauf! Ja. Okay, passt. Da sind mehrere! Alle, hallo. Der Granatensepp! Die haben alle ja Granaten! Laufen wir einfach. Oh, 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 oh. Ich hab nicht gewusst, dass man da drüber rennen kann, über die Betten. Hat besser funktioniert, als ich das dachte. Wo müssen wir hin? Da müssen wir raus, beim Licht! Da kommt einer raus mit den Granaten, Vorsicht! Ja, sag halt. Ja, sag halt! Hab ich! Au, au, warum springen sie sich denn alle selber in die Luft? Ich weiß auch nicht. Stop it! Ja, super, ich seh halt nix. Ich hab auch nix gesehen. Mich hat's derbatzt. Ich bin direkt in Granaten gerannt. Alter, wie oft haben wir jetzt schon gestorben? 13 Mal. Fix. Wie alt ist der Flasche eigentlich? 26 plus. Mindestens. Lauf. Und vorne ums Eck dann rechts. Man sieht halt dann nicht, wann ich rechts laufen kann. Was ist das für ein Blödsinn? Der Rollstuhl noch gefahren schon. Da links vielleicht. Schneller, schneller, mach die Bumsbude auf, bevor sie alle. Ist da noch irgendwann, hallo? Will sich noch irgendwer in die Luft springen? Kommen Sie, kommen Sie. Ich drück nur noch Sprintknopf. Oh, Katzi. Was ist wieder Chernobyl Baby oder was ist das da? Ja, jetzt. Nein, das ist der Bandagenbert. Wird jetzt auch gefressen, oder was? Wieso? Oh, leck. Oh, das Ding ist zum Nacktmull mutiert. Ich bin auch noch unschlüssig. Schaut ein bissel aus wie ein rasierter Sie wissen schon. Alter, kommt das Piepen vom Spui? Ja, ja. Wo müssen wir das hin? Ja, da müssen wir wahrscheinlich rechts raus. Da ist sie rausgekommen, ne? Da haben wir mal durchgezwickt. Bandagenbert, Press F für den Bandagenbert, der war ein guter. Jetzt müsste eigentlich einer müsste noch leben, oder? Der Sagelsepp. Da waren wir doch auch schon mal. Ja, der Xari, der Sagel-Xari. Sagel-Xari. Sag mal, wo ist denn eigentlich das flüchtige Schaf? Okay, da geht's nirgends hin. Dann müssen wir da geradeaus wahrscheinlich. Ah ja. Bin in der Tür hängen geblieben. Hängen geblieben. Achtung, die springen sich gern. Der hat wieder, wow, was dem? Schleichen wir uns vorbei. Schleichen wir uns vorbei. Ich will's aber gern sehen, eigentlich. Oh nein, der Zaitsev! Nein! Nicht der Zaitsev! Schnell zurück! Ah, ja, da ist wirklich irgendwo der Zaitsev! Fuck! Scheiße! Zu fix. Verdammt nochmal, jetzt sitzt da irgendwo ein Scharfschützenwichser, der uns einen Schelbe. Da müssen wir sprinten. Sprinten wir links in die Tür. Ich würd aber gerne mal zuhören. Oh, na okay. Ich würd aber gerne mal zuhören. Er hat so schön meine. Der Senfgas-Xari. Ich hör Sie ja so gerne. Der Senfgas-Xari, dem hab ich so gern zugehört. Ich mag da nicht ins Licht gehen, ich weiß nämlich genau, was passiert. Das ist halt echt wie in Enemy at the Gates, ohne Scheiß. Ja, jetzt, wie haben's die gemacht? Die halten einen Helm für, oder? Also, und dann. Ah! Oh! Brother! Scheiße! Warte, jetzt mach ich. Oh, warte! Warte, warte, warte! Hallo! Scheiße, schade, jetzt. Okay. Kann nicht, aber warte mal, springen. Springen, oh, warte mal, so. Oh! Warte, ja, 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 genau, und dann muss einer laufen. Warte, ich spring. Drei, zwei, eins. Jetzt lauf. Und den zweiten Schuss. Ja, okay. Okay, oder nein, aber da, ist da oben noch ein Fenster, wo du dann rausschauen kannst, oder was? Ja, aber das schaut so grad aus. Ich weiß nicht, ob man da durchsieht, aber wir müssen es probieren. Aber Stau dich, den hätte ich auch wieder vom Springen erwartet. Ist das dann eigentlich ein Scharfschütze? Jetzt pass auf, ich bete. Auf geht's! Sperrfeuer! Ja, aber die Frage ist, was jetzt? Warte mal, wie weit kann ich denn da gehen? Ah, oh, ja, jetzt ja, haben wir schon. Jetzt wart, ich stell mich da hin. Und drei, zwei, eins. Hallo! Oh, nein, geht nicht. Hallo? Bleib mal länger stehen. Hallo? Ich spring mal. Ja, jetzt. Oh ja. Oh, lecker. Die hat er! Okay, das ist schon geil. Ich hab mir gedacht, ich bin eh, dass er einen Helm aber geschossen. Und hat deinen Helm aber geschossen. Das ist eine schöne Spielmechanik. Laufst du wieder voran oder? Ja, mir ist wurscht. Ja, zwecks. Ja. Hallo? Ja, ich hab halt keinen Helm auf. Ja, doch, hab ich schon. Jetzt, warte mal. Schießt der von allein das Fenster auf? Ja, der fangt dann an, das Fenster zum Schießen einmal. Ich hab eigentlich nichts da. Ah ja. Eigentlich hätte ich jetzt laufen müssen. Nein, nein, jetzt pass auf. Ich glaub nicht, ich glaub, du musst ein bisschen springen. Ja, bin auch da. So, ja, warte, in Deckung, was ist mit dir los? So, ich schau, ah ja, stimmt, mir kennen uns ja ducken. Scheiße. Hat schon passt, ja, hat schon passt. Ich hab mir gedacht, das war erst entwickelt worden. Nicht ins Fenster, nicht ins Licht des Fensters. Ah, ja. Ich hab's schon wieder vergessen. Aber der Helm geflogen. Siehst du's? Deswegen hab ich einen Helm auf. Also, ich tank halt einen Schuss wahrscheinlich. Jemand hat im Chat grad geschrieben, der Helm ist ein Extra Life. Der Harlequin hat's geschrieben. Deswegen haben da vorher zwei gelegen. Du bist ja lustig. Ich geh jetzt da in die Bar. Alter. Wie kommen wir jetzt da in die Bar rein? Okay, irgendwann da wird man erschossen, aber gut. Machen wir mal so auf Will Smith. Ah ja. Der Will Smith stirbt und sein Hund auch. Oh mein Gott, wohin, wohin, wo? Ich geh da ins Fenster, ich geh da ins Fenster. Ich mag Licht nimmer. Licht gefällt mir nicht. Da sitzt der Vasili draußen und sämt umeinander. Ja, genau. Da. Vasili Zaizem. Hey, Enemy at the Gates ist ein richtig starker Film. Und da spielt eine der schönsten Schauspielerinnen, zumindest wie sie jung war, ja, alt ist sie auch nicht, greislig, so ist es nicht, spielt eine der schönsten Schauspielerinnen mit, die es gibt. Rachel Weisz. Die spielt übrigens auch bei Constantine mit. Und bei Die Mumie. Gehört auch mal gesagt. Oh, Waschmaschine. Da kann auch jede junge Kate Beckinsale, also heut kann sie sowieso heimgehen. Die kann da leider heimgehen, in meiner Welt. Das hilft nicht. Wir könnten auch mal wieder unser Feuerzeug anschalten, dann kann man vielleicht. Ich wollt's grad sagen, ne? Wo, ich bin fast von der Waschmaschine runtergefallen. Ah, wart, da über uns ist so ein Deckending, ne? Ah, Deckendeckel-Ding. So, das ist der höchste Punkt. Kann ich da runterfallen? Ja. Aua. Müssen wir nicht einfach da aussehen? Ich weiß nicht. Ja. Flieger. Uh, na, scheiße. Ah. Ich riskier's. Na, du. Stacheldraht! Stacheldraht! Ich rutsche ein wenig. Du musst herunten. Oh, der Soldat. Über den Soldat drüber. Schießt keiner. Okay, schießt keiner. Schießt keiner. Und da drüber? Ah, ja, oh, Granatensepp, Granatensepp. Du rennst in die falsche Richtung. Schad, ich hätt jetzt gehofft, dass er uns ein bissel einen Weg freisprengt, so wie es sich halt gehört. Musst du einen Vieri schicken, der einen Stacheldraht wegsprengt. So war das früher. Das war jetzt mehr Dusel als Verstand. Da haben wir jetzt mindestens. Oh. Da ist ein Schlüssel. Ja, da rechts ein Schlüssel in der Hand. Ja gut, die sind ja schon hie. Da ist ein Gewehr. Ja, ich hab genau dieselben Gedanken wie du. Ich nehm die Sniper. Ich nehm die Pistöl. Ich nehm die Pistöl. Ich nehm die langläufige. Wie schießt man? Oh, jetzt warte mal, jetzt stimmt, jetzt warte mal. Oh, hoppala. War Auto-Aim. Also, dass wir Knarren kriegen, damit hab ich nicht gerechnet. Ui! Hab ich dir so einen Nerven? Bruder, hast mir jetzt in den Arsch eingeschossen, was war denn jetzt? Warte, ich leg das hier hin. Ich leg da, nimm's mit! Das liegt ja da nicht zur Gaudi. Bin ich mir sicher, ich kann die Pistole auch mitnehmen. Ach so, ja dann. Einen Schlüssel hab ich auch. Na, bei jedem Scheiß lass ich die scheiß Pistolen da liegen. Ja, und du. Ja, ich weiß nicht, du. Ah, wir haben was durchglitscht! Nimm's mit! Wir haben was durchglitscht. Ja. Ich glaub nicht, dass das so gehört. Ich glaub auch nicht, dass das so gehört. Wo ist denn der Zaitsev? Schieß am Zaitsev in die Fresse hinein. Irgendwo ist was. Schon, der ist halt so dermaßen riesig. Den da kannst du gleich mal in den Arsch schießen. Von da aus. Oh, hast du dann vorher so einen Aim-Kringel gehabt? Nein, gar nicht, gar nichts. Ich hab einfach gedruckt und das hat da drauf geschossen. Okay, dann ist hier die Sperre eingebaut, ohne, ja, mit Gewehr kannst du nicht drüber. Ja, erstens das, aber. Ja, wir dürfen nicht zu weit auseinander sein. Ja, passt. Da ist mein Schützenloch. Da glitschen wir uns schon durch. Ah, scheiße. Na, warte. Oh. Ja, aber dann ist da klar. Weißt du, du. Ich bin noch nicht. Echt. Immer einmal nachbrennen. Er ist total kaputt. Der gute K98. K98 war schon auch im Ersten Weltkrieg unterwegs, gell? Was tut der? Frisst die Soldaten. Okay. Ah, du warst schuld. Ja, ich war aa schuld, weil ich einfach das Viech angeschaut hab, das uns da gegessen hat. Alle Angaben ohne Gewähr. Ja, sprengen Handgranaten, wir machen den Weg frei. Die arbeiten gerade an dem vierten Teil mit Originalbesetzung. Von der Mumie? Bitte nicht. Was ist jetzt, wieso ist das rot? Oh, pack ich jetzt wieder Vision aus? Ich glaub nicht, dass das eine Vision ist. Wenn das herschaut, sind wir fort. Du musst zu mir um und dann müssen wir das Wagerl, glaub ich, da nach rechts ohne schieben. Mäh, ihr Schafe! Mäh, ihr Schafe! Oh, das war Schweinchen Babe, oder? Vielleicht will es ein Schäferschwein sein. Jetzt warte mal, ich kann da. Oh, wir müssen mit dem. Stillhalten, stillhalten, stillhalten. Das Schof schaut richtig absurd aus, Alter. Weiter, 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 weiter. Jetzt ist die Frage, jetzt wart ma. Nein, was tust du? Ezio! Bleibt der jetzt da hinten, oder? Ja, der frisst halt grad, ne? Jetzt war, ich trau mir wetten, der erste Graben laufe, dann fallt der Helm runter. Wart, ich probier's. Machen wir, ja. Ah, okay, du musst. Ich bin mir sicher, der Helm fallt runter. Ja, ja, und dann scheppert was und dann müssen wir. Genau, friss ihn. Ah, der lebt ja noch. Alter, was ist denn mit dem Spiel? Ja, das hab ich früher im Tierstock auch immer gemacht. Hat das sonst noch jemand gemacht und hat da drin auch Spider-Man gespielt? Nicht? Okay. Echt jetzt? Hat sich niemand im Tierstock daheim eingespreizt und ist bis ganz nach oben gekraxelt? Kann ich nicht glauben. Kann ich nicht glauben. Der Riese Mike sagt, ja, Gott sei Dank bin ich nicht der einzige Komische. Ja, im Zweifelsfall immer dem roten Licht nach. Ah, schreiben schon einige sicher. Ja, passt. Bin ich schon beruhigt, bin ich schon beruhigt. Da ist schon wieder. Warte mal, warte. Ah, okay. Oh, der Zaitsev! Der Zaitsev! Den hat's der Batzen. Ja, wie tun wir jetzt da? Ja, so, im toten Winkel halt, ne? Ui. Wir wissen ja nicht, wo er sitzt, der Zaitsev Sepp. Oh, können wir da schon rein? Ich hab's Mündungsfeuer gesehen. Echt? Hätt ich jetzt meine Karte. Die hast du erwischt, ich kann nur laufen. Helm aufgehabt. Und der sägt ja den Helm auch und zielt halt 10 Zentimeter niedriger. Gut, ich wollt eigentlich bloß schauen, ob man dort, genau, ja, das hätt ich gewollt, ne? Ich weiß jetzt schon, was passiert. Ja, jetzt geht's auf und wir sterben beide. Wir sterben schön mit der AWP durch Double Doors durchgeschossen. Hier gibt's Loot. Ja, den nehmen wir schon mit, wenn wir schon da sind. Die Artworks können wir uns dann. Kann man da was tun da drin? So, hallo? Nee. Ich glaub nicht. Wir können gleich das Laufen anfangen, weil der erste Schuss geht eh auf ihn. Laufen wir gleich. Oh, sauber, ne, ich hab aber gesehen mit. Kriegst du den nochmal? Nein! Scheiße! Nope! Mein guter Helm! Oh, das sind 1000! Oh, jetzt müssen wir Ablenkungsmanöver starten, pass auf. Das war ein super Ablenkungsmanöver. Schmeiß mal, probier's mal aufs Auto zum Schmeißen. Vielleicht geht die Alarmanlage an und. Ja, das war's. Nein. Oh! Ah, ja. Oh, die ist explodiert wahrscheinlich. Abflug. Ja, ja, rechts. Na, was soll. Okay, jetzt bin ich gegen den Pfosten gesprungen. Richtig gute Deckung, richtig gute Deckung. Kruzifix. Ich sag's dir, wie's ist, ich glaub, dass wir das rushen können. Ich nehm jetzt die Dosen trotzdem mal mit, aber. Ja, ja, schön, geht tatsächlich die Alarmanlage an, schön. Das stinkt nach Auto abschubsen. Vasili, dann fallt's mit uns abi. Ah, okay, und dann verstecken wir uns einfach hinterm Auto, oder was? Das is a bissel seltsam. Wie soll man da viere kommen? Bist du besoffen? Soll denn das an? Jetzt wart. Oh, ich glaub, vielleicht können wir das Auto viere schieben. Ja. Sehr gut erkannt. So klar. Nein, die Scheißsticks, Alter, ich flipp aus. Ich wollt grad sagen, ich hätt so gelacht, wenn du zusammen an die Dötz gekriegt hättest. Ja. Du bist auch einfach umgesprungen. Ja. Stopp, Moment mal. Moment mal, ist das nicht sogar in Enemy at the Gates genauso, dass er nicht den, der Erste springt zum Ablenken, ja, und er schießt nicht und der schießt den Zweiten? Ja, ist richtig. Glaub ich nicht. Ich glaub, dass es Zufall ist. Major König, sag ich da bloß. Stimmt, der Major König war's. Und in Day of Defeat hat jeder zweite Vollspast eine Zeit lang entweder Saizew oder König geheißen. Ja, du trödelst aber auch da mitten an der Frontlinie. Okay, ne. Oh, okay, müde. Okay, viere schon den Bums. Das macht aber auch keinen Sinn, ist ja WW1. Die Autos hat's in WW1 noch nicht gegeben. Das stimmt. Also die Autos zumindest nicht. Achso, ich muss das Auto auslassen. Können wir das auch wieder schieben, oder? Ja. Ich hab da ein wenig einen gefährlichen Winkel. Ja, deswegen nehm ich ja die rechte Seite. Ich glaub, das ist ein Bait. Ich weiß nicht. So, warte mal, wir kommen doch da nie um, ich meinst, ne? Ich probier's. Nein. Überhaupt keine Chance. Wie? Können wir das Ding weiterschieben vielleicht? Ich weiß ja nicht. Du hast einfach aufgehört, oder? Dass man's oben, ja, aber das macht auch keinen Sinn, ne? Nein, nicht vielleicht, nicht oben, aber jetzt da, von da wieder anfangen. Verdammt mal. Ja, wir sind ja nicht recht viel weit gekommen, ne? Tactical Slide. Ja, das war ein Tactical Slide. Slide cancelled, Bro. Ja, genau. Oh, ich weiß wie, ich weiß wie. Achtung. Ganz viere fahren, wir müssen es zurückziehen. Ja, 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 wir ziehen das jetzt zurück und fahren mit dem einen Auto weiter. Wie behindert bin ich eigentlich? Man kann nicht bloß schieben, da kannst du zeigen auch. Da haben wir jetzt eine schöne Deckung, lass stehen. Der läuft zurück. Jetzt fahren wir viere. Ich bin ja gespannt, ob sie einfach zuschauen, wenn wir das Auto viere schieben. Oh, da bleiben wir sitzen. Besseren Engel kriegen wir nicht. Oh, jetzt müssen wir neu laufen. Ja, ja. Ich schieb noch ein bissel. Hätt man vielleicht nach links müssen, hä? Schieb mal nochmal wieder. Geht nicht, oder? In den Bus müssen wir rein. Oh, aber in gedückter Haltung, hätt ich gesagt. Bitte ducken Sie sich, ja. Wo sitzt denn der im Glockenturm oben? Ist der Soldat Jackson? Jackson, Sie gehen auf den Glockenturm. Oh, da liegt der Panzerfaust, Alter. Siehst du die kleine Panzerfaust wie ich? Ich spring jetzt da vorbei. Oh, Tactical Slide. Panzerschreck. Die müssen wir zu zweit hin. Ach so, mein Gott, nein, war ja wieder klar, ne? Tactical Slide besser als Springen, sagt der ich. Da muss ich so viele Tasten auf einmal drücken. Drei. Ja, aber mit einem Finger, ne? So, wie wird man jetzt mit dem Ding aimen? Oder machen sie es von selber? Ich druck einfach mal. Ich glaub, das war's mit dem Saizew Sepp. Panzerschreck 1, ja, gut. Saizew 0. Außer er hat nur seinen kleinen Bruder dabei. Der Milli Vasili. Milli Vasili. Geh mir lieber von den Leichen weg, nicht, dass wieder Handgranaten rausziehen. Ja. Oh, jetzt schaut's wütend aus. Oh, das ist never. Oh, oh, oh. Niemandsland. Ja. Wo gehen wir jetzt da? Ich geh da. Oh, dann können mer da wieder. Jetzt geht, oh, jetzt, das ist scharf Boss-Arena. Wenn jetzt ein UFO kommt und uns aufbeamt und ein Spiegelei ist, dann scheiß in die Hosen. Oh, da sehen wir nur kurz, wo die Zombie-Typen daherkommen wahrscheinlich. Da vorne ist ja ein Licht. Was macht es? Es lichtet. Lichten. Oh, zack, zack. Oh, leck, bin ich jetzt erschrocken. Was war denn das jetzt? In Deckung. Was? Ah, da ist ein Panzer vorn. Ja, was sag ich? Das hab ich nicht gehört. Okay. Ja, was tun wir da jetzt? Okay, dann. Nach jedem Schuss Deckung. Und rechts viere. Okay, einen tanken wir noch. Ja, alle! Aua, der hat mich getötet. Ich hab die umgeslidecancelt. Was ist mit dem Panzer? Ist er jetzt hie? Hat er keinen Mund mehr, oder was? Hallo? Hallo? Schulterpeek. Oh, Scheiße. Du Vollidiot. Schulterpeek. Ja, ich bin halt mit der anderen Schulter hängen geblieben. Der Grat ist schmal zwischen Schulterpeek und ich stell mich einfach hin und schau ein wenig. Müssen wir überhaupt da rechts durch? Links geht's gar nicht, glaub ich, gell? Schaut nicht so aus. Du bist einfach rausgelaufen. Ich war doch in der Deckung. Ich war doch in der Deckung. Nein, bei mir nicht. Interp, Alter. Bin halt wieder gereanimalt worden. Ich wurde geanimalt. Wenn die Scheiße da nicht über ewig dauern tät zum Aufstehen. Rechts. Nervt. Also nicht. Wenn ich schon alle 4 Sekunden stirb. Ja, aber wie? Okay, dann müssen wir warten, bis geschossen wird. Weiter. Man hört ihn, glaub ich, auch noch. Go, go! Ja, ja. Wow! Jo, okay, ich renne, ich laufe. Hoppala. Weg da! Ui, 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 ui. Ich hab dich schon wieder sterben sehen. Aha, wieder. Ich. Oh, du bist jetzt dreimal hintereinander gestorben, weil du von der Mauer geschaut hast. Oh, ich wart, ich wart, okay. Nein, nein, ich wieder. Oh, jetzt drückt das. Zielt der da unten auch mit? Ich geh da ins Rohr, nein, ich geh da ins Rohr. Ja, ja, ja. Der zielt aber auch nicht um, außer es ist wie in Skull and Bones, er schießt einfach nach links und vorne hinten. Ah, da gehst du mir her. Da gibst du mir so drum her da. Gib mir uns her da. Warten wir, bis er geschossen hat. Und dann. Pralle! Hab ich geworfen, ey. Achtung, Reload! Oh lol, jetzt hat's der Batz. Ich hab ihm jetzt die Granaten oben reingeworfen, dass er gestorben ist. Stark. Anscheinend. Das war stark. Also, ich mag den Panzer fahren. Da hab ich jetzt auch Bock. Jetzt warte mal. Das schaut schon mal gut aus, da kann man irgendwas tun. Ja, wahrscheinlich nur Granaten noch reinwerfen. Das ist die Können wir jetzt Panzer fahren? Panzer fahren. Wer fährt, wer schießt? Ist mir eigentlich wurscht. Okay, ich fahr. Sehr gut, dass der Consoleer da schießen darf. Herzlichen Glückwunsch, ja. Okay, dann da vorne ist ein Loch in der Wand, da fahren wir durch. Komm. Im Prinzip gibt's bloß ein Lied, das wir jetzt singen können. Wie geht jetzt das gleich wieder? Ich tät halt gern meinen Lauf sehen, wo ich hinschieß. Das wär toll. Jetzt fahr zu. Ah. La, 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 la. Dä, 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 dä. Oder ganz klassisch: Auf der Heide blüht ein kleines Blärmel. Blärmi. Ich habe ein Gefühl, dass wir mir jetzt da auf ein Schaf schießen, hä? Ah, da hinten ist, ich hab's genau gesehen, bumm. MG-Feuer! Ich seh gar nicht, wo ich hinziel. Weiter links, weiter links. Ach so, oh, ja, warte. Hoppala. Also da hätten sie die Kamera ein bisschen steiler machen können. Ich seh einen Scheißdreck mit dem Ding. Hab noch eine gerotzt. Gut. Schießen wir weg. Ist auch cool gemacht. Aber die Bin mir sicher, dass der Abschnitt wieder so kurz ist, dass ich wieder ein bissel grantig bin, oder? Wenn wir jetzt da aussteigen müssten schon wieder und da in die Tür rein müssten, dann bin ich traurig. Ja. Okay. Ja, wobei, wir können ja noch ein bissel rumschauen, ja? Ich kann die Kamera nicht drehen. Ach so, nein, da geht's nirgends hin, das sind überall Löcher, ne? Wie kommen wir jetzt da aus dem Panzer wieder raus? Ich schätze mal, bei mir ist Rechtsklick wahrscheinlich, oder? Nein. Muss ich die Tür einschießen? Fahren wir einfach durch die Tür durch. Ich wollt's grad sagen, aber. Ah, ja. Ja, ja, okay. Ah, ja. Aber das macht alles ziemlich viel Sinn, im Panzer Treppen rauffahren. Warum nicht? Aber wie geil. So. Ich schieß pauschal einmal. Oh, der Stuhl der Gerechtigkeit. Wart, da haben wir aber ein Publikum. Das sehen wir leider nicht. Wo ist denn mein... Ich kann nicht weiter drehen. Ich kann nicht zurück ausdrehen. Was ist denn das für ein Blödsinn? Hast du jetzt nach oben gezielt? Nein. Nice. Erstmal mit dem Panzer drauf. Panzer drauf, Panzer drauf. Ach, das zielt automatisch. Was passiert denn da? Wo dreht sich denn mein Turm hin? Oh, oh. Oh, oh. Ich schieß, dass ich stark bin. Bang, bang, Motherfucker! Ja, okay, was will denn das Schaf da? Wir haben einen Panzer. Hallo? Auch wieder wahr. Mich tät fast interessieren, was tut, wenn sie uns erwischt. Gib ihm! Bang, bang! Ah, immer in die Fresse rein. Ich hab keine Ahnung, wo ich hinziel, aber ich schieß einmal. Da, den kannst du haben. Das ist gar kein Land nicht. Bang, bang. Mega Lag. Hab's grad gespannt. Ich weiß nicht, wo ich hinziel. Oh, daneben geschossen, ich hab daneben geschossen. Ah, also das Zielen ist das Letzte. Ich seh den Lauf nicht, ich seh nicht, wo ich hinziel, ich kann mich nicht dran orientieren, wo auf der Rückseite die Treppen hinschaut, damit ich weiß, wo man hinschießen muss. Also, die Idee ist cool, das schaut auch super awesome aus, aber die Umsetzung ist eine Vollkatastrophe. Ich kann ja mit vorn drücken, ne? Also. Ja, ja, drück einfach über. Schneller geht's nicht. Und schwenk so wenig, wie du kannst. Ja, ja. Weil das jedes Mal im Turm mitdreht und völlig behindert ist. Geht schon. Ja, ja, ja. Keine Ahnung, wo ich hinfahr. Ja, ja, ich merk's. So. Okay. Sag mal, ist das ein französischer Panzer? Weil er hinten Scheinwerfer hat. Und weil er nur rückwärts fahren kann. Oh, Maintenance. Merci. Was? Hä? Hä? Okay. Ich check's nicht. Ja, ja, aber. Ich muss mich drehen! Ach so, du kannst Ich komm in seine Richtung dran! Ah, jetzt. Nein, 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 mei, die Steuerung, Alter, bist du. Du wirst mir nicht erzählen, dass das der Endboss war jetzt. Nein, das glaub ich nicht. Du hast einfach mein Kind erschossen. Mit dem Panzer. Ich hab nicht gecheckt, dass man da noch schießen kann. Das hat so nach Cutscene ausgeschaut. Das war nix. Ach so, haben wir jetzt verreckt oder was? Nein, das glaub ich nicht. Das glaub ich gehört jetzt. Ich glaub nicht. Ah ja. Verstümmelte. Ja, das Rohr ist verbogen, das Rohr neigt zu biegen. Kennt das noch jemand? Nein, ich weiß nicht, was das ist. Die glorreichen Sieben. Das Rohr neigt zu biegen. Ist aus dem Alten? Irgendeiner kennt's noch. Ist das aus dem Alten oder aus dem Neuen? Aus was für einem Alten? Das, glaube ich, ist sein erster. Die glorreichen Sieben, das ist doch ein Western. Nein, das ist von Otto. Ach so. Kann es nicht sein? Hat mich das jetzt gefressen? Ja. Ja, das ist aber immer noch eine Cutscene, ich kann nichts machen. Ach so, ja, nein, ist nicht. Keine Sorge, ich hol dich da raus. Ich hol mich da rein. Du musst mich zurückcarryen. Hui. Dem komischen Schaf wachsen lauter Riesengackerl. Oh Gott, ich glaub, es zerreißt gleich. Was ist das denn? Hallo, Sohnemann, ich bin's, Mami. Ich find, da fehln ein paar Gliedmaßen. Ach, wer braucht schon Gliedmaßen, wenn er ein Blob ist? Jetzt bist du in dir selber drin. Hä? Ich hab's gewusst. Satanisten-Scheiß. Oh. Oh, Blutsbruderschaft wird gemacht. Da wird tatsächlich Satanisten-Scheiß gemacht, oder? Das bin ich, die anderen drei. Bloß du bist nicht dabei. Ach stimmt, ja, wir sind ja selber schuld gewesen, wir Vollidioten. Ich glaub, das will uns die Geschicht verzählen. Wir haben's raufbeschworen. Ich weiß nicht warum, aber das Dirndl erinnert mich ein bissel an Kindred aus LOL. Hallo? Wegen ihren Masken. Und ein bissel an Zelda Majora. Du kannst die Szene noch so düster gestalten und noch so abgefuckt, wenn du dreimal links, rechts drückst und du fallst zusammen, ist es immer lustig. Aha. LB, um zu rufen. Ach so. Dann geht's Oaschloch weiter auf, du kannst weiter rein. Ja. Hol mich halt. Der Eimer ist wieder da, ja. Wirst wieder umeinander liegen. Ich hab mich gegessen. Was soll ich machen? Der hat aber zügige Verdauung. Hol mich halt, hol uns halt. Wieso sind wir jetzt da wieder bloß zu dritt? Wo ist denn der vierte? Du bist der Vierte, oder? Ja, ich war dabei. Ich bin der mit dem normalen Kartoffelsack am Kopf, glaub ich. Von Anfang an. Ach so, ja gut, die wissen ja nicht, was für einen Helm du aufgehabt hast, ne? Also, ein Has. Haben die Kinder da einen Hasen geopfert, kann das sein? Der Eimer Abdallah. Scheiße. Es wird immer blöder. Das ist ein Fall für Galileo History. Kann das mal jemand einschätzen, das Schaf, wie viel Fußballfelder groß das ist? Oder wie viel Wasserrutschen? Ja, alles wird gut, ich weiß, wie spät das ist. War mir klar, dass es 10:30 wird. Warum, wie spät ist es? Achso. 10:30. Ich sag's dir, wie es ist, jetzt kommen dann irgendwann random aus dem Nix kommen Credits. Ich trau mir fast wetten. Ja, ja, ich glaub auch. Und keiner weiß, was los ist. Ja, ja. Ich kann nix tun, du bist nicht da. Das Schaf ich kann nicht, ich kann noch. Oh, du Scheiße, zieh ich die da. Oh, okay. Aber mir hat's der Batz noch, oder? Ist es möglich, dass ich die da hinten reinziehe? Ja, das hat lange Haare auf alle Fälle. Passt doch, können wir um die Häuser ziehen. Jetzt wirf ich die da in den Brunnen runter. Warum? Was zum Fick? Wir sind gar keine Freunde. Ich glaub, dass mir die in einem Blutritual beschworen haben. Ach so. Dann bist du gekommen, warst aber eigentlich gar nicht so cool, dann haben wir die wahrscheinlich umgebracht. Und dann hab ich ein Schaf ausgekotzt. Und dann haben wir die in den Brunnen reingeworfen. Da um den Brunnen rundum lauter Schaf sind, bist du dann schwanger geworden. Im Magen. Und dann hast du gedacht, jetzt speib ich ein Schafal. Im Ersten Weltkrieg. Das ist so eine Eileiterschwangerschaft, weißt du, das ist so, ja, ja, so ein richtig zacher Bums. Das ist so, da hat halt einer auf die Kloschüssel onigeschleudert und du hast dich eingesessen. Passiert. Und es erinnert ganz stark an The Ring. Ja, ich denk mir's auch schon die ganze Zeit. Ja. Mehr Schafe. Das war's, wetten? Ich möcht auch wetten, jetzt steht gleich Reanimal dort und dann ist gut. Oder? Genau wie ich's gesagt hab. Mir werfen mir die da in den Brunnen rein und die vier suchen mir, genau wie ich's gesagt hab. Ja, da kann man jetzt, mei. Das wird's jetzt wahrscheinlich auch gewesen sein. Liegst unten im Dreck. Net hier. In 12 Jahren, dein Fuß ist voll verdreht, schau mal so. Ja, falsch. Vater, dein Bein ist verdreht. Vater, dein Bein ist verdreht. Also wenn jetzt bei irgendjemandem daheim das Telefon läutet und eine flüsternde Stimme ist. Das Spitzding. Ach komm, leck mich doch am Arsch. Ah, geh, hau mir ab. Hab ich eigentlich schon erwähnt, dass ich's nicht check? Ich glaub, das ist der Sinn. Ja. Dass du Spielraum hast, da rein zu interpretieren, was du meinst, was sein kann. Ich glaub, sehr viel Traumabewältigung, was das mit dem Ersten Weltkrieg zum tun hat, weiß ich nicht. Wirklich, so viel Leid. Okay. Ich bin auch gespannt, ich pass genau auch grad drauf auf, wie viel Leute so grob an diesem Spiel gearbeitet haben. AI Programming, aha. QA Leads, Testers, CEO. Gut, ich weiß jetzt natürlich nicht, wie viel Namen das da doppelt und dreifach überall noch anstehen. Wahrscheinlich steht der Hausmeister auch noch drin. Da, Cleaner. Raffaela Larsson, steht sogar der Hausmeister, da steht Putzfrau drin. Additional Audio, Special Thanks. Alexia Pom Pom an. Der Alfred, da hier, Production Babies, Alfred. Und der Fico. Oh, da stehen ja sogar die Hund drin, Office Dogs. THQ Nordic. Weißt, an so einem eigentlich kleinen Spiel, das zwar super gut ausschaut, sich super gut anhört, super gut anfühlt und, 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 arbeiten so viel Leute, dass da ein 4, 4,5 Stunden Playtime-Spiel rauskommt. Und ich hab gemeint, ich kann allein Wimp machen. Okay. Ja, wie lang dauert das? Gibt's ja nicht, wie Black Forest Games. Gibt jetzt einfach dasselbe nochmal? Nein. Ach so, es waren bloß zwei Leveldesigner dabei. Und die haben eine verdammt gute Arbeit abgeliefert. Muss man sagen. Ja, also grundlegend, die ganzen Ideen und so weiter, auch optisch und das Setting, war ja echt gut. Bei den Ideen geh ich nicht mit. Ja, aber die Ideen waren ja ganz nett, aber halt immer sau zu kurz und, weißt schon, ja, keine Ahnung. Die Abschnitte waren zu kurz irgendwie. Bosskämpfe haben sich cool angefühlt, aber waren einfach, das war ja, die Panzerfahrt und so, das war jetzt super lustig, aber die hat gefühlt 5 Minuten gedauert. Und dann rennen wir wieder 10 Minuten lang umeinander, wo man ständig so das Gleiche tut. Ich schubs die irgendwo auf und es passiert nicht viel. Aber die Abschnitte, wo was passiert, die waren richtig gut. Steffi, schleichen Sie sich davon. Gute Nacht, bis Freitag. Freitag, 20 Uhr, Resident Evil 9, meine Damen und Herren. Schade, ich hab mir gedacht, wir spielen eine Runde Counter-Strike. Sounddesign ist brutal, Atmosphäre ist brutal, Optik ist brutal. Sound ist echt, nicht schlecht, ja. Es ist wirklich die ganze Zeit sehr unangenehm. Das mit den Kindern, du siehst die Gesichter nicht. Es ist alles immer so, bäh, so bedrückend, ekelhaft, unangenehm. Ich kapier halt die Story hinten und vorne nicht. Ah, ja, am einfachsten glaub ich einfach, es ist scheißegal, wer wir sind, wir sind mal irgendwelche Kinder. Wir haben da irgendein Blutritual gemacht und haben die beschworen. Du warst gar nicht so cool, dann haben wir die umgebracht, dann haben wir die in den Brunnen runtergeworfen. Und dann warst du jetzt auch, bist du Schaf geworden und was soll das? Keine Ahnung. Ein Freund. Sag mal, wie lang dauern diese verdammten Credits? Wie viele Leute haben denn dann im Spiel gearbeitet? 3000, spinnst du ein wenig? Ja, jetzt kennen wir die ganzen Versionen da. Das war alles da. Deutsch, Polnisch, Japanesisch. Aber es hat verdient, dass man sich da einen Abspann anschaut. Das kann man schon machen. Der Billy schreibt auch was: Aber Little Nightmares hat auch keinen Sinn ergeben. Das stimmt. Ich find, das ist da auch nicht so wichtig. Da darf ich jetzt auch keinen Punktabzug geben für das, dass ich die Story nicht kapier, weil ich glaub, dass das Absicht ist, dass ja jeder da seine eigene Sache hineininterpretiert. Alles ist gut, Achievement, schließe die Hauptgeschichte ab. Oh, hat der Flash eigentlich schon erwähnt, dass er's nicht checkt? Oh, gut, dass du mich daran erinnerst. Ich glaub, ich check's nicht. Ich glaub, das ist Absicht. Das ist nicht schlimm, das gehört so. Das gehört zu dem allgemeinen Befinden und Fühlen vom Spiel dazu. Ja. Das ist chaotisch. Absolut, ja, genau. Depressiv. Chaotisch, depressiv. Einfach unangenehm ist. Und eine nicht aufgeklärte Geschichte macht's nur noch unangenehmer. Was passiert jetzt? Hast du jetzt deine Tage da unten, oder was? Ja, das war deutlich ein Zeichen für Teil 2. Danke fürs Spielen, sehr gern. Aber meine lieben, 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 lieben Entwickler, ich hab sehr viele lobende Worte. Sehr viele. Grafik 10 von 10 für das, was es sein wollt. Steuerung geht so, gewohnt man sich dran, es hat ein paar Bugs, da kann man auch noch hinwegschauen, die waren jetzt nicht so schlimm, dass ich sag. Aber 40 Euro für 4,5 Stunden Playtime. Und das im Stream. Ich bin mir sicher, dass wenn wir offstream gespielt hätten, hätten wir's in drei durchgespielt. Okay. Oder höchstens dreieinhalb. Es sind 20 Euro zu viel. Das sind 20 Euro zu viel und das zieht Minimum schon mal zwei Punkte von 10 ab. Und man muss auch dazu sagen, 4,5 Stunden Playtime auch nur, weil's hauptsächlich Try and Error ist. Exactamundo. Und das macht, ich kann mir jetzt nicht vorstellen, wie sich jemand in dem Spiel anstellt, der nicht viel Computerspiele spielt. Also wenn ich das jetzt zum Beispiel mit meiner Frau spiele oder du mit deiner oder was weiß denn ich, dann glaub ich, sterben die an solchen Stellen nicht ein, zwei Mal und wissen dann so, ah shit, schau, da kann man das und das da, sondern die, wir haben so viele Spiele. Intuition gar nicht. Ja, genau. Dazu, wir haben so viele Spiele gespielt, dass wir spätestens beim zweiten Versuch schon checken irgendwann so mit, ach ja, natürlich. Das gleich, ich bin mir sicher, da mit das Auto zeigen. Da sind, ich sag jetzt mal, Kack-Noobs, die halt nicht den ganzen Tag vor der scheiß Kasten hocken und alles gesehen haben, die haben da eine Viertelstunde, 20 Minuten beschäftigt. Das kann vorkommen. Per Zufall. Ja. Auch nicht alle natürlich, aber da bin ich mir sicher, dass das vorkommen kann. Das Gurkerl schreibt 5 Euro fürs Spiel maximal, mehr nicht, ehrlich gesagt. Das ist ein wenig frech, das ist ein Krampf, was du da schreibst, aber ich sag mal, beim Release 19,95 Euro und im Sale für 15 Euro. Dann sag ich, dann ist es in Ordnung, wenn zwei Leute da 4, 5 Stunden, Casuals vielleicht 5, 6 Stunden Spaß damit haben, dann ist es eine gute Produktion gewesen. Aber das Ding für 40 Euro verkaufen, ist eine Frechheit. Das ist eine absolute Frechheit. Der Shroud hat das einmal vor Jahren ganz gut erklärt. Also er vergleicht solche Games immer mit einem Kinofilm. Was kostet dir ein Kinofilm? Exakt. Wenn der mal Überlänge hat, 3 Stunden, dann legst du da 15 Euro hin ungefähr. Und der hat's damals recht gut verglichen damit. Wenn der ein Game kauft für 20, 30 Euro und er hat 10, 15 Stunden Playtime, ist das absolut legit. Ja, sehe ich ganz genauso. Für 15 Euro ist der Bums gut bezahlt. Ja, hätte ich auch gesagt. Geh 5 Euro, du spinnst, vielleicht 25 oder so, Sale, ein Zehner. Und ich tät mich halt einfach grundlegend irgendwo in der Mitte anordnen, 40 keinesfalls. 19,95 Euro sag ich, ja, ist okay. Wenn zwei Leute 6 Stunden, 7 Stunden Spaß damit haben, okay. Und im Sale kostet das Ding dann einen Zehner, dann ist nix kaputt. Dann ist es ein richtig starkes Spiel. Ich sag jetzt mal, bei so einem weirden Scheiß, da kannst du ja alles Mögliche machen. Und auch die Sach mit dem Panzer zum Beispiel, das hätt ma, ja, entlang zogen jetzt net, aber noch vielleicht a andere Passage einlegen, also davor, bevor die Bolzerei losgeht zum Beispiel, also so ein Trail abfahren, wo du so ein bissel Parkour fahren musst, also vorsichtig, ein bissel mehr Rätsel hätt ich mir gewünscht eigentlich, weil Rätsel war ja überhaupt nix mehr. Gurkel, bist du besoffen? Kein Mensch hat 25 Euro weder geschrieben noch gesagt. Ich weiß nicht, was da wieder los ist, aber ist ja wurscht. Im Sale schon eher 13, 40 Euro für zwei Leute, oder? Ja, ja. Du musst es nicht zweimal kaufen. 40 Euro, wenn zwei Leute zusammenlegen, kostet ein 20er regulär, ist sauber zu viel. Für 20 Euro bei Neu-Release sag ich, okay. Und wenn's dann in ein halbes Jahr oder ein Jahr später noch 10 Euro kostet, dann sag ich, oder noch weniger wahrscheinlich, dann sag ich, das ist okay. Das ist absolut in Ordnung. Ich find, das hat absolut keinerlei Wiederspielwert. Das spielst du einmal und dann nie wieder. Weil jetzt laufen wir einfach durch. Das garantier ich dir, das, wenn wir jetzt sofort nochmal spielen daten, sind wir auf 2, 2,5 Stunden durch. Tu mir mal den dummen Gefallen, wenn du jetzt grad Bock hast, und schau mal auf YouTube, ob's bereits einen Speedrun gibt und wie schnell das der ist. Spiel beenden. Da schauen wir doch einmal nach. Obacht, was war wir? Reanimal Speedrun. Reanimal Any Percent Speedrun, 1 Stund 40. Ja, okay. Das wundert mich, dann haben sie da keine Glitches gefunden. Ja, wahrscheinlich. Ich hätt mit unter einer Stund gerechnet. Das ist der nächste Punkt. Es hat ein paar Bugs gehabt. Das war jetzt nix Todesnerviges, aber schön ist's nicht. Gibt nochmal einen halben Punkt Abzug. Dann sind wir nur noch bei 7,5 von 10. Und was mich ein bissel stresst, was heißt stresst? Ich find, es ist wirklich krass eintönig. Es schaut alles gleich aus. Also wirklich alles. Ich lass mich schon eingehen, hier dunkelblau, ich mein, der Hintergrund ist auch alles dunkelblau, das ist ja im Prinzip der Concept Art da und die Box Art und so. Aber deswegen, es gibt doch auch andere Horrorspiele und finstere, düstere Spiele, wo nicht alles einfach dunkelblau ist, sondern irgendeine andere Farbe, andere Formen. Ich fühl mich die ganze Zeit, als tät ich mich vom Bildschirm zu Bildschirm hangeln und die schauen alle gleich aus. Die schauen alle gleich aus. Oder zum Beispiel, man hätt ein bissel mehr Artwork mit einbauen können, zum Beispiel, was weiß ich, da wenn's in so ein größeres Haus gehst oder in so ein Schloss oder was weiß ich oder sowas, dass halt einmal, wenn's eingehst, dann zoomt es recht weit außer und dann stehst du in so einer riesigen Hall mit viel Details. Vielleicht ist zwar unnötig, so gesehen, für das klassische Gameplay, aber dass man halt einmal ein bissel was sieht und so, Scheiß hätt man machen können. Für das Geld, nee. Für das Geld erwarte ich Minimum das Doppelte an Playtime. Mindestens. Und ich find auch, es fehlt ein bissel an Innovation. Ich hab jetzt nicht das Gefühl, das ist eine großartige Weiterentwicklung vom Little Nightmares 1 und 2 Konzept. Ich find einfach nur so, das fühlt sich ein bissel an wie ein DLC zu Little Nightmares, wenn ich so drüber nachdenk. Es war nicht wirklich schwer. Und Bossfights waren sauber zu kurz. Also sauber zu kurz. Keine wirkliche Herausforderung in keinster Weise. So, also, ja, wir haben schon bei jedem Ort zweimal gestorben. Das ist ja vollkommen in Ordnung. Aber beim ersten Mal bin ich verreckt, weil ich mich nicht mehr bewegen hab können. Gut, stimmt. Aber der Bossfight mit dem Spinnenfell-Wurmloch-Dings da. Du wirfst ihm in der Phase drei Speere drauf, oder vier waren's, glaub ich, dass man zurück kann, und dann ist er weg. Da denk ich mir so, da gehört noch eine zweite Phase vom Boss rein, da gehört noch eine dritte Phase vom Boss rein und dann gehört noch eine vierte Phase vom Boss rein. Ja, vielleicht auch mit Level Change, weißt du, wo du mehr umeinander hupfen musst, mehr Deckung. Wo sich das Gameplay ändert. Und nicht, okay, das hast du in einer Sekunde rausgefunden, du wirfst ihm den Speer drauf, ja, das war's. Ja, okay. Da frage ich mich aber auch, ich mein, da muss doch Alpha-Playtester gegeben haben oder irgendwas schon, bevor man das Zeug auf die Leute loslässt. Ja. Das kann ich mir nicht vorstellen. Die werden sagen, ja, hey Leute, du, wir haben da so ein Spiel gemacht, gell, das ist so Little Nightmares angelehnt und bla bla bla. Ja, das wird so 40 Euro kosten oder was. Was sagt ihr jetzt dazu? Ich glaub nicht, dass da jeder sagt, ja, gute Idee, genau so, da können wir das releasen. Weiß ich nicht. Ja, ich weiß es nicht. Es war kein schlechtes Spiel. Das hat jetzt viel mehr Negativpunkte eigentlich noch rausgezogen, wie ich mir das dachte. Aber der größte Schwachpunkt ist einfach die Spielzeit. 40 Euro, 4 Stunden. Das ist ein Vollschlag. Und für das war's nicht gut genug. Da ist zu wenig Innovation drin, zu wenig, ich find Artworks geil, ich find den Artstyle geil, ich find die Atmosphäre geil, der Sound ist geil, das Character Design ist geil, das Viecherdesign ist absurd und geil. Aber das langt net, dass ich 40 Euro sag und jetzt da sitz und mir denk, Alter, das war richtig stark. Das war ein gutes Spiel. Ja, vergleich's doch mal mit Dings, It Takes Two zum Beispiel, ne? Das ist ja das Schlimme, ich vergleich's in meinem Kopf die ganze Zeit mit It Takes Two und in It Takes Two hab ich so viel Innovation gesehen wie seit keine Ahnung wann nimmer. Und da haben wir wie viel Streams ohne gehängt? Sechs. Leck mich am Arsch. Sechs Streams und teilweise haben wir da 3, 4 Stunden lang gestreamt. Also wie lang hat denn It Takes Two dauert? 12, 14 Stunden. Und hat kost, weiß ich nimmer, 30 Euro? Irgendwie sowas, ja. Ja, so ehrlich muss man dann leider Gottes sein. Adina, hauen Sie sich rein. Wir sehen uns am Freitag in Resident Evil. Meine Bewertung zum Zuschauen: 7 von 10. Ich glaub, für kurzweilig zum Zuschauen war's richtig gut. Da hab ich schon ein gutes Gefühl gehabt. Aber es hätt länger dauern dürfen. Burning Crusade hat natürlich recht, es war natürlich Split Fiction, net It Takes Two. Was hab ich gesagt? Hab ich It Takes Two gesagt? Na ja, ich hab auch It Takes Two gesagt, aber war Split Fiction, logisch. Da haben wir übrigens die Artworks, die ich eingesammelt hab. Die auch cool sind, die Viecher sind cool gemacht, das ist alles ziemlich unangenehm und absurd, das mit den kleinen Kindern, das ist sowieso immer absurd, warum sind es immer kleine Kinder? Was haben wir da? Das mit dem Ersten Weltkrieg check ich überhaupt nicht, was das soll. Ist das Traumaverarbeitung von Kindern im Krieg oder keine Ahnung. Neben Autos aus die 70er. Ja, neben Autos aus die 70er. Und dann sind wir, ich find, zum Beispiel der komische Vogel mit seinem Sack unterm Ding, der in dem Leuchtturm dahergekommen ist. Da hätt man viel mehr draus machen können. Das denk ich mir eben auch, wir haben ja bloß dumm davongelaufen, das fette Schweindel da unten drin und die Fackeln. Da, wo der Bauch so offen ist und man denkt, Alter, was kommt jetzt für narische Scheiße? Gar nix. 2 Minuten später sind die Charaktere einfach weg und ich denk mir so, was, hä? Wieso? Kein Kampf gegen den Vogel, kein Kampf gegen das Fackel. 5 Meter davonlaufen, einmal dumm an die Wand laufen, sterben und dann nochmal. Da hätt man viel, viel mehr draus machen können. Das, glaub ich, fasst ganz gut zusammen, ja. Da ist viel Potenzial, da ist sehr viel Luft nach oben noch. Sehr viel Luft. Und was man sich vorstellen könnte, was der Entwickler da tut, die haben halt vielleicht nicht so viele Ressourcen gehabt. Die haben sich abgespalten von Little Nightmares, haben sich gedacht, das machen wir jetzt so und so und haben halt mit den Ressourcen, Geld und so weiter, die sie halt haben, nicht weitergekommen wie bis hierhin. Haben gehofft, sie machen ein gutes Spiel, verdienen da ein Geld damit, damit sie dann Teil 2 machen können, der dann doppelt, dreimal so lang ist, innovativer ist, umfangreicher ist und so weiter. Secret Ending noch ansehen, dafür hätte man wohl fünf Särge finden müssen. Wir haben nicht einen Sarg gefunden. Um ganz ehrlich zu sein. Es hat Särge gegeben? Und es hat Särge gegeben. Um ganz ehrlich zu sein, ein Secret Ending interessiert mich genau überhaupt nicht, weil ich sowieso nicht weiß, was da los ist. Da hab ich ein Secret Ending, damit ich noch weniger check wie eh schon. Und pushen dann vielleicht den zweiten Teil, der genau das besser macht. Vielleicht ist es eine Absicht, dass die Messlatte so weit herunten haben, damit sie Platz für Teil 2 haben. Und dann sagen können, hey, das ist neu, das ist, also, aber so krass mach ich das normal nicht. Ja, wer weiß, aber irgendeinen Grund hat's mit Sicherheit. Das ist nicht so, das ist nicht regulär so gelaufen. Das war nicht so beabsichtigt, da bin ich mir sicher. Dass das in der Länge kommt, das kost, was kost, und das kann, was kann. Ich würde dem Ding eine 6,5 von 10 geben. Weil die Negativpunkte wirklich überwiegen. 40 Euro für 4 Stunden, das kannst du eigentlich nicht bringen. Das kannst du eigentlich nicht bringen. 6,5 von 10. Was meinst du? Ist das gerechtfertigt? Ja, 6. 6,5. Ja, so. 6 ist schon gescheit schlecht, eigentlich. Also 6 geht schon fast in Richtung 5 und 5 ist ja wirklich miserabel. Das ist aber eigentlich, es ist aber hauptsächlich echt einfach nur dem Preisschild geschuldet, ja, für das, was es abgeliefert hat. Das ist halt das Problem. Die meisten Punkte ziehe ich wegen dem Preis ab, ja. Ich geb dem Spiel nicht mal 5 von 10. Such du dei Bredel in der Schlucht und. Hau mir ab! Hau mir ab, du! Hey, ja. Das Wölfchen schreibt grad, ja, okay, nee, Secret Ending sind 10 Sekunden Extraszene, die auch nix erklärt. Wer hätte das gedacht? Das hab ich auch nicht erwartet, muss ich sagen. Wenn sie natürlich dann beim nächsten Mal mit 8 Stunden Gameplay und 80 Euro pro Spiel daherkommen, dann sag ich, nee. Nee. Herr Philipp der Vlogger, ich hab aa schon über 6,75 von 10 nachdenkt. Hab ich kurz nachdenkt, so, weil 6,5 hört sich schon wirklich gewaltig schlecht an. Das Spiel selber war net schlecht, aber sauber zu kurz und sauber zu teuer. Gut, ich hab's für 25 Euro gekauft. Um ganz ehrlich zu sein, wer sich PC-Spiele nur zum Vollpreis zu Release kauft, dem ist sowieso nicht zu helfen. Weißt, was ich jetzt tue? Ein bisserl Werbung mache. Was ich jetzt tue? Für meinen Trailer? Hast du die große YouTube-Karriere erhofft vom, der Trailer ist wirklich net schlecht geschnitten. Sag ich ganz ehrlich. Vielleicht mach ich nochmal einen. Machst du nochmal einen Trailer? Irgendwann. Ja, jedes Mal, wenn du jetzt mitspielst, muss ich mir erwarten, gleich jetzt einen Trailer. Willkommen in meiner Welt. Ja. Deswegen mach ich keine Trailer. Find ich gut. So, jetzt pass Obacht. Und zwar, das ist jetzt ein gut gemeinter Rat an alle, die noch da sind. Natürlich hab ich da was davon, deswegen muss ich sagen, es ist Werbung. Weißt, was ich jetzt tue? Ich poste jetzt da in den Chat einen Link hinein. Was vorher MMOGA war, die haben kein Partnerprogramm mehr, deswegen hab ich kein MMOGA mehr. Darum kaufe ich meine Spiele ab jetzt bei Kinguin. Da kosten sie genauso viel, plus minus 1, 2 Euro, je nach Spiel. Aber da, wenn wir jetzt einmal luren, jetzt passen Sie mal Obacht, am Freitag kommt nämlich Resident Evil 9. Na, ich bin mit Sicherheit nicht der Einzige, der sich das kauft. Schauen wir mal, Resident Evil 9. Nein, da müssen wir Requiem reinschreiben. Requiem. Ja, genau. Resident Evil plus Pre-Order Bonus, DLC Pre-Order EU, Steam CD Key. Der Steam CD Key. Steam CD Key. Was kostet denn eigentlich auf Steam direkt? Resident Evil, der kostet 70 Euro. Ach, 70 Scheiße. Euro! Das lass ich mir für ein Triple-A-Game, lass ich mir das schon eingehen. Ich erwarte da Großartiges. Es schaut wirklich nicht schlecht aus. Aber auf Kinguin kostet es halt einfach 48 Euro. Was? Und wer die neuen Spiele zum Vollpreis für 80 Euro kauft oder 70 Euro oder irgendwelche Deluxe Editions und keinen Key hernimmt, dem kann ich nicht helfen. Dem kann ich nicht helfen. Darum, wenn Sie da meinen Link benutzen und da spielt, da gibt's ja nicht bloß Resident Evil, da gibt's alle Spiele, da gibt's sogar, warte mal, da glaub ich, gibt's sogar Spotify-Accounts, YouTube Premium-Accounts für weniger, was normal kostet und, und, und. Und wenn du da vorher meinen Link hernimmst, und der ist da unten auch in der Beschreibung, dann krieg ich da ein bissel was. Wie das halt bei MMOGA war. Bei dir kosten jetzt Spiele deswegen nicht mehr oder sowas, aber ich hab halt ein bissel was. Ich bin quasi der Affiliate-Partner. Das würde mich sehr freuen. Hauen Sie rein. Dankeschön. Wäre Brothers: A Tale of Two Sons Remake was für euch? Das hab ich offstream gespielt. Darum leider nicht. Kann der Flasch jetzt eigentlich dein Video claimen? Ich wollt's grad sagen, kann ich das jetzt eigentlich machen? Das ist relativ einfach. Wenn jetzt nicht sofort 50 Likes reinkommen, dann tu ich das. Dann habt's gar nichts mehr davon. Ja, was hab ich dann davon? Das weiß ich auch nicht, aber ja, das geht jetzt ins Prinzip. Oh mei, oh mei. So, ich hab zwei Chinesensteckerl in meine Haare drin. Letztes Mal hat da irgendjemand geschrieben, ob ich jede Woch 24 Mal beim Chinesenstecker-Sepp was bestell. Nein, die liegen einfach da seit 8 Monaten umeinander. Was soll ich machen? Das ist eine Dauerbenutzung, deswegen müssen die nicht gespült werden. So, und jetzt schleichen wir uns davon. Das klingt vernünftig. Was hältst du eigentlich von Rindrose? Nicht recht viel, um ehrlich zu sein. Bin mir nicht so sicher. Bin mir nicht so sicher. Das ist dieses Piraten-Koop-Ding, oder? Weiß nicht, ich weiß nicht. Die Demo interessiert mich nicht, in der Demo können sie mir viel zeigen, aber man, gehe auf ein PvE-Survival-Abenteuer mit Piratenzeitalter. Damit ist der Flasch schon mal raus. Zu Land und zu Wasser, allein oder mit Freunden, baue, fertige und erkunde eine riesige offene Welt dunkler Geheimnisse, stelle dich Souls-like-Kämpfen und herausfordernden Bossen, befehlige dein Schiff und raube unermessliche Schätze. Hey, ja, das ist schon auf der Wunschliste, wenn das released wird, schauen wir's uns an. Hast du dir schon Wonderburg angeschaut? Nö. Piraten, circa 3. Spring ich halt dei Maul. Ich hab kurz gebraucht, du Volldepp. Hau einfach ab. Ganz fix. Bei Windrose denke ich an die Band, die kenn ich nicht. Bei Windrose, oh, ich hab halt automatisch, ich bin ein bissel geschädigt, bei jedem Piratenspiel hab ich automatisch Skull and Bones vor meine Augen und denk mir, die sind alle schlecht. Die sind alle durch die Bank sind schlecht. Es gibt kein gutes Piratenspiel auf dem Planeten. Ich frag mich sowieso, wieso es keins gibt. Versteh ich nicht. Warum macht keiner ein anständiges Piratenspiel, wo ich umeinander laufen kann und wo ich Schifferl fahren kann? Versteh ich nicht. Weiß auch nicht. Das Wölfchen schreibt, hab die Demo gespielt, ist ganz nett, aber jetzt auch nichts Besonderes. Das fircht ich halt immer. Und ich glaub, da gibt's bessere Piratenspiele, wie zum Beispiel, es stimmt net ganz, es gibt ja a Piratenspiel, wie heißt denn das? Das comichafte Sea of Thieves. Das, glaub ich, is net schlecht. Wenn du da drei, vier Spätzle hast, das, glaub ich, is echt witzig. So, jetzt gehen wir aber ins Bett. Herr Flaschensen, ich werde mich nun verabschieden. Es war mir ein Fest. Merci fürs Mitspielen. Was sieht man aber auch sonst so. Eben. Und wenn das nächste Koop-Spiel am Stissel is, dann musst du en neuen Trailer schneiden. Wird mir schon was einfallen. Ja. So, Bomo, Madler, habe die Ehre, lustig war's. Halt erdrückend depressiv war's. Ja, passt schon wieder. Ja, passt schon wieder. Scheiß Dank jetzt! Tschüss dann! Okay, tschüss dann! So. Meine Damen und Herren, na dann bis Freitag. Der Sprengi hat grad en guten erfunden. Sehr schön. Secret of Monkey Island, bestes Piratenspiel. Ja, is generell richtig. Is absolut richtig sogar. Ihr wisst schon, was ich mein. Ihr wisst schon, was ich meine. Ja, war a gut Spiel. Ich glaub, das zum Anschauen gelangt's. Ich glaub net, dass man sich's selber kaufen muss. Das war in Ordnung. Hat zwar Streams ergeben, ich hab mir mehr erhofft, aber it is what it is. Meine Damen und Herren, es war mir ein inneres Blumenpflücken, es war ein bissel unangenehm, es war aber ein bissel schön. Ich hoffe, es hat Ihnen gefallen. Ich hoffe, wir sehen uns am Freitag um Punkt 20 Uhr, wird mit Resident Evil Requiem angefangen. Ich freu mich wie a Schnitzel, zwar net auf Freitag generell, da muss ich nämlich Nachmittag ein paar unangenehme Dinge tun, aber wir werden sehen. Wir sehen uns am Freitag um 20 Uhr. Vielen Dank fürs Zuschauen. Liken nicht vergessen, das würde mich sehr freuen. Schöne Grüße an den Nachschau-Squad. Vielen Dank für die Donations, vielen Dank für die Resubs. Haben wir heut neue Mitglieder gehabt? Ich glaub net. Ausnahmsweise mal nicht. Trotzdem, falls jemand dazwischen war, Dankeschön. Jetzt lese ich noch schnell das da vor. Der Mettwurscht-Kaiser, da habt ihr recht, das Yellow from the Egg war's das Spiel net, aber die Rouladen von gestern, wo ich nebenbei aufgewärmt hab, waren wenigstens gut. Underberg, danach haben wir wirklich braucht. Da weiß ich nicht, was du mir damit sagen willst. Dankeschön dir und Grüße an deinen Cannabis-Hacks. Sapse, habt ihr schon mal auf die Uhr geschaut? An alle Like da lassen. Ja, das hab ich komplett übersehen. Sapse, ich hoff, du bist noch da. Ja, bist du, ich hab dich vorher noch gelesen. Dankeschön. Wulfric, das Sprichwort mit 0815, das hab ich noch gelesen. Müli, dich hab ich übersehen. Ich hoff, du bist noch da. Merci für deine 10 Monate. Und Mama Motti hab ich noch gesehen. Ich glaub, den Rest hab ich auch gesehen. Das, glaub ich, passt. So, und jetzt machen wir einen ganz klassischen Triple F für die Moderatoren. Vielen Dank auch an euch. Wir sehen uns am Freitag um 20 Uhr. Gott, hab ich Bock. Ich hoff so sehr, dass das Spiel gut wird. Und wenn's nicht gut wird, dann spielen wir's auch durch, weil's eh nicht hilft, weil Resident Evil draufsteht. Ha, da muss dem Fanboy, da muss einfach einmal nachgegeben werden. Hilft nicht. So, ich verabschied mich jetzt, wie sich der Burning Crusade bei mir verabschiedet hat, nämlich so: Hauen Sie sich hinein, Hobby! Schleicht's euch, Hobby! Bis Freitag, habe die Ehre.